Ja, wir mal sehen, wir mal sehen, wir mal sehen. Wie Sie sehen können, sehen Sie nichts. Wie Sie sehen können, sehen Sie nichts. Wie Sie sehen können, sehen Sie nichts. Aber Sie hören alles. Wie Sie sehen können, sehen Sie nichts, aber Sie hören alles. Der werd doch net, der werd doch net. Bist du deppert, der werd doch net das Spiel starten, bevor der Stream angeht. Der werd doch net das Spiel starten, bevor der Stream angeht, Alter. Bist denn du total deppert, oder was? Moment, heit mache mer's e wenig schneller. Hab ich die Ehre an Fabio, an die Alina, an die Selina, an den Christoph Seidler, an den Herrn Ortuber, an den Herrn Distex, an den Paprika, an den Herrn Campos, an den Leitbeni, an den Price, an ganz Twitch. Und heit, ich bin's, der Birger, an diesem Mickerabend, 20 Uhr, spontane Selbstentzündung, na, doch net, spontane Planänderung. Eigentlich wollt mer ja kurzfristig unbedingt so, hey, Transport Fever is e tolle Idee. Dieselbe Idee hab ich vor em halben Jahr aa schon mal gehabt und 5 Minuten vorher hab ich mir dann gedacht so, hey, is vielleicht doch kaa so gute Idee. Ja, auf gut Deutsch gesagt, nix is mit Transport Fever. Ich sag's euch, ich glaub, dass 90 Prozent von euch net wissen, was das für e Spiel is. Da wird net Zug gefahren, da wird net Lastwagen gefahren, so wie SimCity. Und ganz ehrlich, da stirbst du vor Langeweile. Ja, darum gibt's heit nochmal Runden Star Wars. So, jetzt müssen wir da mal erst einmal, machen wir da erst einmal leise. So. Du hast doch gestern gesoffen, hör mir auf. Nein, nein. Alter, unter der Woche sauf ich eh nix. Unter der Woche sauf ich eh nix. Verstehst? Wer war jetzt das? Irgendjemand hat mit dem Zwickel geworfen, ich hab net aufgepasst, ich Volldepp. Wer war das jetzt wieder? Muss jetzt da wieder irgendwo. Herr Kulas! Vergelt's Gott, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Wer hat jetzt da einen, ich hab's genau gesehen, irgendjemand hat mit dem Zwickel geworfen. Herr Kulas, halt, ja, voll Squad, ja, is ein guter Squad, hab ich gehört. Also, Leute sagen, is ein guter Squad, ja. Okay. So, Grund dafür is, ich möcht einfach Star Wars durchzocken, damit einmal Ruhe is. Geht die Warnerei eh schon los. Was meinst du, was eigentlich los is, wenn Cyberpunk kommt? Muss man da auf dreimal fertig sein, oder was? Paddy! Vergelt's Gott für den Euro. So, trink erst einmal einen Schluck. Auf euch, Kinder. So. Ja, außer wenn ein Landwirtschaftssimulator gespielt wird, geht da jammert keiner. Und wenn der 15. Teil kommt, haben die alle Polo gefahren. Ja, so läuft das aber nicht. Fertig, aus, Amen. Fix Mari, holla Stauern. Sitzen wir im Fotzen geschissen. So. Gurke schon wieder. Bin wieder da. Ja. Merci dir. Merci euch alle. Eine Ruhe is jetzt Zeit. Nein, du möchtest eine Ruhe haben. Wir schmatzen bei maximal 5 Minuten. Sam Crow Wife! Meld mich schon mal freiwillig zum Leberkäs. Ja, da werde ich mir sowieso eine kleine Fußballmannschaft anstellen müssen, fürchte ich. Danke dir. Spiel doch FIFA, Kruzifix. Nein, FIFA stinkt nach Kackwurst. Brief aus Minga schon da? Nein, is noch nix gekommen, auch noch kein E-Mail net. Also gar nix. Ich glaub auch net, dass was kommt diesmal. Ich hab ja leider Gottes nix gesagt, was ich net sagen darf. Bist der Beste, das was gibt, sagst du auch Call of Duty Modern Warfare? Ja, das tu ich, aber nur privater Natur. Bloß momentan hab ich's, ich hab schon wieder deinstalliert. Sagst du, wie's is. Scheiß Call of Duty. Scheiß alles, ich spiel bloß Transport Fever. Ich hab den ganzen Nachmittag nix anderes da, ich sag's euch, wie's is. Ich sag's euch, wie's is, den ganzen Nachmittag nix anderes da wie scheiß Transport Fever gespielt. Und das is gut. Das is wirklich gut. Also wer's eins mögen hat, der mag's zwei auch. Ja, ich hab auch ein bissel Schellweh davon, muss ich ganz ehrlich sagen. Bin den ganzen Tag bloß da gesessen, so, oh, Zug A nach B, blub da, bau das und so weiter und so fort. Is auch so ein bissel der Grund, warum ich heut auf die Nacht net nochmal von vorne anfangen wollt. Und außerdem zerreißt du in dem Spiel in 2 Stunden gar nichts. Gar nichts, da seht ihr gar nichts. Der Kusa schreibt aber eine interessante Sache. Deine Meinung zum Resident Evil 3 Remaster? Ja, erst einmal bombengeil, dass es überhaupt kommt. Bombengeil, dass so früh kommt. Nur leider Gottes spielt mir das gar nicht in meinen Zeitplan, weil nämlich 2 Monate später Cyberpunk kommt. Herr Jodl! Herr Sauerstoff! Jawohl, Star Wars, passt. Hab ich Bier, gestern is der Poster gekommen. Erst bei mir, sie. Da haben wir, allerdings ist der, was, was, was? Allerdings, was? Was ist denn da jetzt wieder gestanden? Ich kann's ja nicht lesen. Leute, ich kann den YouTube-Scheiß aber nicht lesen. Ich kann doch den YouTube-Scheißding so aber nicht lesen. Wo ist es jetzt? Allerdings der Vollbier-Squad-Pulli wenig minderwertig von der Quali. Hat mich ein bissel enttäuscht. Dann schickst du ihn zurück. Aus, Amen. Da haben wir gleich fertig. Also, was genau stört dich dran? Ist er zu dünn? Das is das Einzige, was ich vielleicht bemängeln dät, aber er is flauschig. Ja? Regel Nummer 1 an euch alle: Wenn dir das Teil net passt, zurück nach Hause damit. Fertig, aus, Amen. Kriegst du dein Geld wieder, aus, ausgeschmatzt is. Ausgeschmatzt is. Da kann ich leider auch nichts daran ändern. Das sind nun mal die, kommt auch drauf an, was für en Pulli das du bestellt hast. Ich kenn zum Beispiel den Qualitätszustand von dem normaler Pulli, dem Nicht-Premium-Pulli, den kenn ich net. Den besitze ich selbst nicht. Die Premium-Pullis sind ganz in Ordnung. Also da bist bis jetzt, glaub ich, wirklich der Erste, der mir schreibt, die han von der Quali her Kacke. Bin ein bissel traurig. Hilft net. Falls net der Premium, der Aufdruck ist blass. Was, der Aufdruck ist blass? Dann schickst du's sofort nochmal zurück, weil das net sein kann. Also wenn der Aufdruck net gescheit drum ist, zurückschicken. Dann hast du en Montagspulli gekriegt. Ja, aber normal, also auf die Pullis müsste der Druck immer gleich sein. Der Druck auf dem T-Shirt ist perfekt. Und wenn der Druck zu blass ist, zurück damit, neu bestellen. Und dazu schreiben, Druck zu blass. Was soll das? Bitch! So, Kinder, 6 Minuten geschmatzt. Ich hab gesagt, wir spielen jetzt Star Wars durch. Ja, und da ich das dumpfe Gefühl hab, dass das bis 10 nicht hinhauen wird. Ja, der Rainer Sauerstoff schreibt noch, ist net der Premium. Das darf halt aber wurscht sein. Das darf halt am Druck nichts ändern. Der Druck muss bei alle gleich sein. Ja, ja. Bei wem das noch so ist, wo der Druck nicht gescheit um ist, gleich wieder zurück. Ich mein, du hast bei mir das im Video höchstwahrscheinlich gesehen. Ich hab ihn jetzt grad, leider Gottes nicht da, das T-Shirt auch nicht. Da ist der Druck, er ist ja nicht ganz weiß, muss ich auch dazu sagen. Er ist ganz, ganz leicht grau. Sieht man aber fast nicht. Und muss dann schon passen. Ne? Also das gehört nicht so, dass der blass ist. Zurück damit, neu bestellen. Herr Stickler, vergesst nicht, wir haben uns gesehen. So, ich trink jetzt einmal noch zwei gepflegte Schluck. So, Moment, Moment. So, und dann wird mit dem Laserschwert umeinander gegichtelt. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Freunde der Sonne, los geht's. Ja, da wurschteln wir gar nicht umeinander, wir müssen mit Metamor. Ich hab den Controller, hey, machen wir mal was ganz was Neues. Alter, er hat das Spiel schon gestartet, bevor er überhaupt in den Stream kommt. Alter, Brudi, Brudi, er ist vorbereitet. Glaubst du das, oder was? Glaubst du das? So, wo haben wir überhaupt stehen geblieben? Ich wollte mal stehen bleiben. Oh, Game Sound leise, Moment, ein wenig aufdrehen. So, wunderbar. Ach, fuck, wir haben ja da auf diesem Eisplaneten, das weiß ich noch. Das weiß ich noch, jetzt müssen wir da, da müssen wir ein bisschen kraxeln, das weiß ich auch noch. Links oben springen und dann haben wir schon da hin, wo wir hin müssen. Kriegen wir schon. Ist eine Weile her. Hodern! Ich erinnere mich. Ihre bayerische Anmachspruch, hey, du Schnitzel, zieh mal dei Panier. Kamen wir her, als es noch Jedi gab. Den hab ich. Bayerischer Anmachspruch, hey, du Schnitzel, zieh amoi die Panier aus, heit werst gekloppt. Den hab ich so oft auf Facebook gelesen. Auch grad in dem Jahr. Ich glaub, dass ihn der Vollgerät publik gemacht hat, dass ich den in meine Sammlung nicht aufnehmen mag. Mittlerweile kennt ihn ja jeder. Da war das letzte Mal auch schon so anstrengend, dass der geht wie ein totaler Spacken. Mister Cal, los geht's. Los geht's. Das da sieht wie ein Durchgang aus. Mit dem Ast pass ich auf. So, wie haben wir da gleich wieder raufgekommen? Ich weiß nicht. Warum ist das Spiel schon wieder so laut? Ich hör überhaupt nix. Kruzifix, Alter. Kruzifix, wie haben wir da gleich wieder raufgekommen? Ich weiß es nicht mehr. Wie haben wir da gleich wieder raufgekommen? Ach, durch den Schlitz. Durch den Schlitz durch, ist eh klar. Die Frage ist aufgekommen, was wir dann nächste Woche spielen. So, es ist, weiß ich auch noch nicht. Irgendwas. Ich bin mir aber noch nicht so hundertprozentig sicher. Was? Der Planet wird später zur Starkiller Base. Echt? Das ist doch. Wird das im Film gesagt? Wo zur Hölle müssen wir mir hin? Da waren wir doch letztes Mal schon. Wie haben wir da raufgekommen? Ich weiß nicht mehr. Ach, da kann man kraxeln. Kann man kraxeln. Alles klar. Birger, wenn wir so weitermachen, dann schaffen wir das heute nicht. Das muss schneller gehen. Gell? Das muss ein wenig fixer von der Hand gehen. Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt müssen wir irgendwie, warte mal. Wer ist da schon wieder? Mister Panda! Ja, hab ich weggeschissen. Ja, den hab ich publik gemacht. Den mag ich mittlerweile auch nicht mehr, weil den kennt jetzt auch jeder. Kraxeln müssen mer. Mister Panda vergeht's gut. Hodern übrigens aa, un die vergeht's gut. Bitte net mit Zehner schmeißen. Vielen Dank. So, wo is da weitergegangen? Ja, da war irgendwas, da war irgendwas mit einem Kabel, wenn mich net alles täuscht. Tust du mal das Kabel her? Ja, ja, da haben wir letztes Mal schon gescannt. Wir haben keine Zeit zum Scannen, Alter. Wir haben keine Zeit zum Scannen. Schneller, Mister Cal, schneller. Hey, BD. So, haben wir schon wieder da. Ich freue mich schon auf Star Wars. Wer Bock hat, kann sich gerne. Da hab ich net vorgelesen. Werbung? Nein. Werbung? Nein. Warum hab ich das dumpfe Gefühl, da muss ich mich net runnerschwingen? Na, das sehen wir später. Merken wir uns einmal, merken wir uns einmal. Den Raum kenne ich. Meister Yoda schmolz die Tür und ließ uns in die Höhle. Nicht mit der Macht, mit dem Kristall. Das Licht ging hindurch und trug die Wärme. Okay. Das können wir auch. Also. Das heißt, irgendwie müsst mer. Lass mich überlegen. Das Licht schmilzt garantiert das Eis da und das von der kleinen Tier aa. So. Das bedeutet, irgendwie, jetzt wart einmal. Was haben wir da? Aber wie lenken wir das um? Wahrscheinlich da durch den Kristall durch, hä? Wart einmal. Wo haben wir da so Stecker? Haben wir da, man muss doch das da aa irgendwo einstecken können, oder? Das gibt's ja net. Man muss ja das da irgendwo einstecken können. Ah, das wollt ich eigentlich net. Bist gut drauf, weil ich bin gut drunter. Es is aa schon. Bist gut drauf, weil ich bin gut drunter. Merci dir für deinen Zehner. Aber der is aa schon alt, der is aa schon alt. Seien wir uns ehrlich. Guck mal, jetzt is da, ah, schau hin, schau hin, gell. Merke, da is ein Stecker drin. So, jetzt brennt das da dauerhaft und jetzt muss ich da wahrscheinlich den scheiß Kristall einlenken oder was weiß ich. Kann man den ziehen? Wieso kann man den net ziehen? Ich weiß nicht hundertprozentig, was ich jetzt da damit tun soll. Warum hängt denn der Chat schon wieder? Mei, das is was, das kotzt mich was an! Mit diesem Drecks-Chat-Programm, nix kann's! Nix kann's! Moment. Chat nochmal aufgemacht. So, Fralle, Fralle, können wir das. So, irgendwie, also das Ding is jetzt auf alle Fälle da irgendwie dauerhaft beleuchtet. Aber das hilft uns einen Scheißdreck. Ah, man muss net. Hab ich mir schon gedacht. Der Aldi is auch wieder da. Der regelt das. Der regelt das, wenn ich net weiterkomm. Was muss ich da jetzt tun? Ach so. Aber er sagt's ja eh. Der Yoda hat die Dinger geschmolzen da früher irgendwie so, bla bla bla. Ja, schwing ein wenig, Moment, ein bissel zurück, Gas! Ein bissel vorwärts! So, da! Ja. Mister BD, scan mal das Ding. Was kann das? Was tut das? Was sagt das? Lichtverstärkende Kristalle. Ja gut, das hab ich jetzt schon geschnallt. Aber was hilft mir das? Was hilft mir das, dass ich da herkomm? Kann man mit dem was tun? Jetzt, Moment einmal. Weiß ich net. Weiß ich net, weiß ich net. Schwingen wir uns einfach einmal zurück und schauen wir, was passiert. Ah, Momental, Momental. Momental, Momental, jetzt nehmen wir da das schnell. Jetzt nehmen wir da das schnell. Ah, das müssen wir zuerst. Ach, verdammte Axt. Wir können da wahrscheinlich nimmer auf, das hätt ich vorher schon abstecken müssen. Hab schon gneist, glaub ich. Hab schon gneist, glaub ich. So, nochmal, schwing dein Ding nach Dingelfing. Los geht's. Oh shit, das war knapp. Das war knapp, aber es is gegangen. So, hier, her mit dem Schnürl. So, los geht's. Hashtag ProGamer. Vollsprint. Her mit dem Schnürl. So, und das steckt mir jetzt da unten. Das können wir doch net anstecken. Herr Weidinger, was ist? Wie groß is a, Frau MID Schamhaare AFN Bugel? Hinter 40. Und unrasiert. Merci dir. Ja, mit dem hat noch eine andere Idee. Ja, aber wie komm ich dann um mich? Na, ich glaub, ich weiß schon. Glaub, ich hab's schon checkt. Hab's schon checkt. Hab's schon checkt. Aber das hab ich grad auch gemeint. Lol. Lol. Das ist mal das Ding da her. So, das ist mal ihm da her. Steckst du mal den Hammer da so rein? Jawohl, steckst du mal den Hammer rein. That's what she said. Dann schiebst du ihn wieder um mich. So, und jetzt können wir da natürlich umkrebsen. Na! Na, Mann, du Spacken, Alter. Warum kannst du in der Luft keine Macht hernehmen? Spacken! So, da. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Chill, Brudi. Kriegen wir. So, und jetzt, wenn wir da anziehen, schmelzt garantiert das Ding. Schmelz! Ja, was soll denn? Was soll denn? Easy, oder? Easy. Easy peasy, the lemons are squeezy. So, und jetzt, na, hart am Riese, muss ich in das Ding da rein, hä? Müssen wir jetzt in das Riesendrum da rein? Hast du was? Was hat er denn da gefunden? Statue eines Jedi-Meisters. Achtung, bissel Lore. Die Statue eines ehrwürdigen Jedi-Meisters ziert die zentrale Kammer, die zur Kristallhöhle führt. Die vor Hunderten von Jahren geschaffene Statue ist ein Symbol für die heilige Weisheit, Erleuchtung und Beharrlichkeit des einst mächtigen Ordens der Jedi. Wieso einst, Alter? Was ist da? Ah, ein Speicherpunkt. Den können wir wahrscheinlich brauchen, nehme ich an. Den können wir brauchen. So. Einmal ausruhen und dann können wir noch irgendwas skillen. Skillen schadet nicht. Schauen wir mal, was man noch skillen kann. Wir haben zwei Skillpunkte, das schadet mit Sicherheit nicht. So, was haben wir da? Doppellichtschwert, na, was haben wir da? Präzisionsausweichen, na. Cal regeneriert zusätzliches Leben für den Stim. Ja. Oh, die Reichweite von Cals Lichtschwert. Ja, na. Das macht auch keinen Schaden nicht. Ich hab mir das anders vorgestellt. Ich glaub, ich hab gemeint eigentlich, das macht mehr Damage. Das Lichtschwert schmeißen. Das ist alles nix. Das ist alles nix. Sag das, wie es ist. Da verbessert man unsere Stims. Da verbessert man mir unsere Stims, damit wir full life sind. Full life. Nebo. Damit wir full life sind, wenn wir unseren Stim in Shell einbauen. So. Gibt bloß einen Weg weiter. Schauen wir, wo wir hinkommen. Mister BD-1, was ist denn das jetzt wieder? Ah ja, gut. So, wie ist da? Ah ja. Nee. Bissel tauchi, tauchi. So passt es. Was ist denn los mit dir? Antonia! Antonia, Antonia, Antonia! Vergeht's gut, vergeht's gut, vergeht's gut! Ich spüre ihn. Er ruft mich. Es ist nicht weit. Da hinten blinkt was. Merci für die Mitgliedschaft, ab in den Chat, habe Donierin. Ich weiß nicht, wie man das in weiblicher Version sagt. Neues Ziel zur Holokarte hinzugefügt. Ja, wer hätte das gedacht, dass wir wieder durch irgendeine scheiß Höhle durchgraben müssen? Werden wir schon rausfinden, ne? Wir einfach, oh, da haben wir was gefunden, da haben wir was gefunden. Scannen wir den Shit, scan den Shit. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Geoden. Ilum ist reich an geologischen Formationen, die im mineralreichen Gestein unter der Planetenoberfläche zu finden sind. Aufgrund der seit Jahrmilliarden durch hydrothermische Prozesse bedingte Ablagerung von Mineralien sind die Felswände mit wertvollen Stoffen und seltenen Kristallen angereichert. Ja, aber jetzt, oh, wir müssen mit einmal. Kinder, wir müssen mit einmal, das hilft, das hilft. Was? Ein kleines Beben. Alles in Ordnung. Nix kleines Beben, in alles in Ordnung, los mich. Los. Hoffentlich hält das. Ja, das halt schon. Das halt schon. Schau, hier, es halt. Alle halt das. Was ist da? Was ist da, wenn da irgendein Viecher. Sag das, wenn der Eis-Yeti aussteppt, dann sag ich, so, hör mal! Hast du einen? Nein, hab ich nicht. Oh, mit dem muss ich auch noch schreiben. Ja, stimmt. Ah! Legt's wieder da ab, ihr Zigeuner! Fix mal, hör mal! Ruhe! Merci dir. What? Ah, ah! Kruzifix! Schnaunz net, Kinder! Wir müssen dann wenigstens 1,5 Meter heit schaffen. Pro Gamer, wer braucht die scheiß Wind, Alter? Ah! Schnauzen! Frutti, vergeht's gut! Was ist da oben? Irgendwas blinzelt doch da oben. Warte mal, die Zuschauer muss ein Lidl saufen, gibt's nächstes Jahr ein Gustl saufen. Merci dir. Späßle. Ich bin bloß ein bissel unter Zeitdruck. Währenddessen kann ich euch vielleicht auch mal verzählen, dass nächste Woch, bin ich mir noch nicht sicher, ob's zwei Streams gibt. Am Mittwoch gibt's auf alle Fälle hundertprozentig keinen, da hab ich Weihnachtsfeier, und ob's einen Ausweichstream gibt am Dienstag oder am Donnerstag, das weiß ich noch nicht. Sich an, als wären überall Geister. Schnauzen! Schnauzen! Geht es Merci. Es ist schwer, hier zu sein. Danke dir. Ah, der B. Das sind sie. Was ist das wieder? Wir haben uns gefunden. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich lauf einfach davon. Ich hab eh kein Licht, was soll ich denn machen? Zefix! Wo müssen wir überhaupt hin? Der soll aufhören zum Schießen, der Zigeuner! Geh weg! Fuck, da ist noch einer! Wieso bin ich überhaupt in die Höhle? Warum bin ich da hintergelaufen? Geh weg! Geht's weg! Geht's weg! Geht's weg! Geht's weg! Geht's weg! Schwing! So, wo geht's hin? Ich weiß nicht, wo's hingeht. Aber da schaut's gut aus, da schaut's gut aus. Ja, da schaut's gut aus. Da schaut's gut aus, da brauchen wir uns ja nicht da wieder. Oh, das schaut ein wenig breckelt aus da. Ja, schaut gut aus. Kali! Kali! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft. Er wollte in die Höhlen. Ich hab ihn gehört, aber nicht gefunden. Oh. Oh. Ein maximales Leben erhöht. Das heißt, wir haben bloß 30 eine Dinger gefunden im ganzen Spiel. GG, Birger, GG. Ah, Kruzifix, ich muss ja da in die Höhle rein, wo die Roboterseppen sind. Gabi, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im besten Squad, wo gibt, Alter. Lol. Was? Warum bricht denn dieselbe wieder ab? Du Spacken! So, jetzt schwing. Schwingst ein wenig, freilich schwingst ein wenig. Springst ein wenig, schwingst ein wenig. Lässt ein wenig in Pfotzen ballern. Da laufen wir aber davon, haben wir keine Zeit zum Hacken. Hoppala, haben wir aber auch, ah, ah! Was genau soll jetzt da? Was genau soll da? Was soll ich mal, soll ich da? Ah ja. Lol, what? Ja, aber was soll jetzt da? Ah! Herr Kreuzbot, stop it! Get some help! Ich hab zu Weihnachtsgeld gekriegt, das schon. Wie du halt vorher schon weißt, dass ich ihn wieder anschrei. IHZVÜ Weihnachtsgeld, ja, o iso schat ab en take my money, Raute hau erna immer auf. Knierscheiben XD. Merci dir, Mister Kreuzbot. Wenn du zu viel Geld hast, ich hab immer zu wenig. Ich hab nicht einmal Weihnachtsgeld gekriegt. Ich bin mir gar nicht sicher, ob ich, also Weihnachtsgeld kriegen wir schon, aber ich bin mir nicht sicher, wann. Ich sehe sein Licht. Ah, ich sehe sein Licht! Wir haben so close! Wir haben so close! Close as fuck! So, also wie mir das anschaut, können wir da nicht einfach straight geradeaus gehen, sondern, ja, aber irgendwie müssen wir da geradeaus gehen. Wo soll man sonst hin? Ich weiß es auch nicht. Ah, da is en Schlitz, moan ich. Ich moan, ich hab en Schlitz g'sehn. Aber noch. Was hast du wieder gefunden? Ja, scann einmal. BD, scann einmal. Wo is mei Pip? Da is mei Pip. Was haben wir da? Was? Küberg, Kristall, egal. Geh in den Schlitz ein. Ein in den Schlitz. Da is en Schlitz, ich seh ihn genau. Durch den kannst du wieder net durchgehen, du Spacken. Müssen wir da. Da is Miranda, müssen wir da. Freilich müssen wir da. Das kriegen wir schon, Leute. Das kriegen wir schon. Ich hab's in meinem alkoholgetränkten Urin, Alter. Wir nähern uns dem Ende. Ah, ein bissel kraxeln. Ja, wir haben hier einen flotten Kraxler. Das spür ich. Wir sind fast draußen. Ah, wieder ein in den Schlitz. Oh, so alle 10 Minuten mal ein in den Schlitz. Das schadet ja net. Das schadet. Ah, was is denn jetzt kaputt? Achso. Beweg dich, Kerl. Beweg dich. Beweg dich. Ich mag, dass der letzte Endboss ein riesengroßer Yeti is. Oder der Reinhold Messner. Komm bloß nicht näher. Bitte! Ah! Nicht gut. Wo is jetzt der BD? Was tut eigentlich der BD und der wo? Was is denn jetzt da? Warum kann ich jetzt nimmer schnell schwimmen? Was is denn jetzt halt? Was is denn jetzt kaputt? Frier ich jetzt ein, oder was? Hä? Stirb ich da jetzt, oder? Okay, Cutscene. Vertrau mir. Ob ich gespannt bin auf Episode 9? Nein. Für mich hat Episode 8 alles kaputt gemacht. Alles. Was der Next Gen schreibt, Ende, das ist nicht das Ende. Nein. Kann ich mir nicht vorstellen, dass da keinen fetten Endkampf von irgendeinem Seppen gibt. Kann ich mir nicht vorstellen. Das wird das Ding sein, was wir schon die ganze Zeit von Anfang an suchen, ne? Hab schon wieder vergessen, wie es heißt. Astrium, Stellarium, Steckern, Schell, was? Und nein, ich geh nicht ins Kino zu Episode 9. Und schon gleich gar nicht am ersten Tag, weil ich das hass, wenn das Kino vollgestopft ist mit Leit, wo keiner die Fotzen halten kann und das halbe Kino in der Popcorn-Tüten umeinander kreit. Alter, da kriegen sie einen Anfall. Nein, nein, nein. Ach, das war so ein Lichtschwertkristall gewesen. Ja, jetzt ist er kaputt. Es ist vorbei. Ja, ist das der einzige Stor auf dem ganzen Planeten, oder was? Du Zipfel, du! Scheitern ist nicht das Ende, mein Freund. Der BD-1 ist der Beste! Das ist gut. Das ist gut, Kumpel. Ist wirklich gut. Es ist soweit. Wir sehen uns vielleicht zum letzten Mal. Ich spüre den Untergang des Ordens der Jedi nahen. Nein. Scheitern ist nicht das Ende. Es ist ein notwendiger Teil des Weges. Hoffnung überlebt immer in denen, die bereit sind, weiterzukämpfen. Wie du, BD-1. Du wirst jemanden finden, der ebenso mutig ist und hartnäckig wie du selbst. Und du wirst ihm helfen. Genauso wie mir. Aber dein Speicher wird komplett gelöscht sein. Bist du sicher, dass du das willst? Leite komplette Speicherverschlüsselung ein. Nur durch eine Vertrauensverbindung wird dein Speicher wieder hergestellt. Wieso er das tut, versteh ich nicht ganz. Das habe ich immer. Warum umständlich, wenn's einfach auch geht? Und ich glaube an den, den du auswählst, mich zu ersetzen. Leb wohl, alter Freund. Du hast für mich deine Erinnerung riskiert. Damit das Imperium den nicht freischalten kann. Okay, das macht Sinn. Ja, ich glaube auch an dich, Kumpel. Okay, das macht tatsächlich Sinn, ja, okay. BD-1 ist der Coolste! Du hast recht. Noch gibt's eine Chance. Es gibt immer eine Chance. Komm schon. Wie sagt der Herr Yoda? Versagen ist der größte Lehrer. Beste Lehrer, whatever. Können wir uns jetzt aussuchen, was für Farb das wir wollen, oder was? Pink. Lila, blau, gelb, grün, ich glaub eher grün, lila, Mace Windu. Weiß auch nicht, was soll man nehmen? Pink! Gut, pink war das Erste, was ich gesehen hab. Freilich nehmen wir pink. Und was tut er da jetzt sagenhaft? Oh! Oh, haben wir jetzt zwei Lichtschwerter? Nice! Nice! Ja? Pink ist schon, muss ich sagen. Ah! Geil! Da jubelt ja der Pralin-Squad. Woo! Pinks Lichtschwert! Greisi, der vergeht's ja, der Gott, wie einen Zwickelstopp vergeht's, Gott, darf ich nicht mehr sagen. Dankeschön, ist Dankeschön kirchfrei? Dankeschön! So, wo müssen wir jetzt hin? Ich weiß nicht, was er jetzt tut. Also so einen verzweifelten Eindruck hat er jetzt nicht gemacht, dass er das nie wieder zusammenkriegt, und hat's dann einfach zusammengeschweißt. Ey, ich weiß jetzt auch nicht. Ey, ich weiß jetzt auch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da sagen soll. Aber da hau ich drauf! Jawohl! So mach ich das. So mach ich das. Jawohl, speichern können wir auch gleich. Wunderschön. Wunderschön. So. Ausruhen. Ausruhen. Rasten, rasten, rasten. Metamoor, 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 Metamoor. Zeig auseinanderhauen. Ah ja, ich glaab, da hammer so schnell. Hammer schnell. So hammer schnell. So, aber. Oh ja, das war klar. Er ist getroffen. Aua! Hilfe! Nur du und ich. Straight to your face! Alter, was ist das da? Was ist das? Wir werden schlecht. Er liegt am Boden. Los, holt ihn euch! Konzentration! Jemand anderer soll ihn angreifen! Ich brauche Hilfe! Wie ich halt einfach immer vergiss, wie ma das Doppellichtschwert außerhaut. Macht ihn fertig! Ich treffe ihn einfach nicht! Ich weiß, ich krieg dich! Bleibt auf Distanz! Ist da jemand? Ganz egal wer! Hilfe! Chosen! Nice! Zeig mal, was du kannst, BD. Ey, ja, is schon gange. Immer präzise. Wie bitte? Ihre Überlebenswahrscheinlichkeit ist gering. Sehr gering. Benötige Wartung. Eindringling identifiziert. Aua. Kann ma da beide gleichzeitig hacken? Ha! Ich hab mei eigene Roboterarmee! Hacken, hacken, hacken! Die hacken ma alle! Die hacken ma mir alle! Sie wehren sich immer noch? Unklug. Systeme fallen aus. Vernichtung initialisiert. Der Jedi ist schwer zu treffen. Der Jedi ist mittelmäßig schwer zu treffen. Da, der BD, der hackt eine ins Viech, Alter. Schie, sin jetzt alle meine. Sin alle meine Roboter. Da, fünf gegen einen. Hammer zu fünft schon Kleine geschlagen mit die. Feind ausfindig gemacht. Wer is jetzt da der Böse? Was is denn jetzt wieder passiert? Ey, Leute, Hamsterer vergeht's gut. Und jetzt? Du machst das schon, BD. Alter, der BD hackt so fett ein ins Viech, Alter, das is geil. Cere, wir müssen hier weg. Ohne BD war's der direkte Depp. Da war's der direkte Depp. Wurde entdeckt. Da hammer bloß zwei Stims braucht. Hey, das is echt in Ordnung. Ja, für das, dass ich absoluter Pro-Gamer bin, is das echt in Ordnung. Weiter geht's. Sie bauen Kyberkristalle ab. Bereit machen zum Start. Ich kann meinen Blaster in weniger als 12 Sekunden zerlegen und wieder zusammensetzen. Da ist ein Eindringling! Ich höre dich. Er bewegt sich. Da, okay. Ich hab ihn verfehlt. Ich schaffe das nicht allein. Du bist zu schnell. Ich werde sterben. Da is doch noch irgendwo einer. Hätt gemeint, da tut noch einer umeinander. So, wo muss ich jetzt hin? Holt ihn euch! Da oben! Oh Gott, der Raketensepp. Greift ihn an! Schnell! Mein Brudi, die Kamera, Alter. Ich würde auch alleine mit ihm fertig. Das war unser letzter Schütze. Bleib standhaft. Ich bin an ihm dran. Ich brauch was, Kumpel. Wie kommen wir jetzt zu dem Typen da oben, ey? Ich verfolge ihn. Hier ist ein... Komm schon, auf ihn! Ich werde dich leiden lassen. Einer muss ihn erledigen! Wir werden es schnell zu Ende bringen. Hast du gehofft, du kannst mich treffen? Sein Schicksal ist besiegelt. Stirb, Jedi! Zu langsam! Jetzt aber. Ich brauch was. Gell, so nicht. So nicht. Wie tu ich das Lichtschwert wieder zurück? Ich möcht wieder das Einfache haben. Wertlos. Systeme fallen aus. Alter, chill einmal! Ich werde dich aufhalten. Alter, chill einmal! Angriff zurückgeschlagen. Du hast keine Chance gegen mich. Was mir am meisten stresst, mir die scheiß Raketen von den Typen da hinten! Okay, was? Du bist schnell. Wichser! Auf allen imperialen Kanälen. Sie schicken alles, was sie haben. Ihr und Greez seid sicher? So, jetzt müssen wir mal chillen. Bald ist unsere Deckung weg. Jetzt müssen wir mal chillen. Kann man nochmal speichern? Jetzt geht's voll ganz schön zu. Ja, jetzt erreicht's einen Schwierigkeitsgrad, da wo ich sag, okay, jetzt wird's interessant. Richtig interessant. Find ich nicht schlecht, find ich nicht schlecht. Hätt schon früher so sein können. Wie lang haben wir noch? Weiß jemand, wie lang wir noch haben? Ist gehackt. Ich störe ihre Nachrichten, aber das geht nicht lange gut. Vielleicht gewinnen wir so Zeit. Danke. Hier sind überall Sturmtruppen. Ilum war unser Planet. Ja, das dürfen Sie nicht vergessen. Abstand halten und schießen! Schieße ich wenigstens einigermaßen in seine Richtung? Jemand anderer soll ihn ausschalten. Inkompetent. Benötige Wartung. Erfasst das Ziel. Mei, wieso visiert er noch mit dem Typ? Mei, das is auch so was Dummes. Alter, den haben wir noch gar nicht gehabt. Cheers! Ach, verdammt, wie explodiert das? Vergiss ich aber! Stimmt, BD? Na los, holen wir ihn uns! Einer muss ihn erledigen! Dafür werden wohl alle Belohnungen an mich gehen. Zwei Lichtschwerter sind schon geiler wie eins. Kannst du was magst? Durchgebrochen und haben Verstärkung gerufen. Jeder Sternenzerstörer im Sektor kommt hierher. Mit einmal, Kinder, mit einmal! Zwei größere Abstände hast du, nachdem du dann der Mantis angekommen bist. Okay, also wieder zurück. Okay. Ah! Greez soll die Mantis schließen. Was? Mit dem Imperium im Schlepptau? Hast du sie noch alle, Kleiner? Vertraut mir. Bist du deppert? Da kommen zwei AT-STs! Ah! Leck mir am Arsch mit den Typen! Abflug! Ey, ich muss hier weg! Ich muss hier weg! Hallo? Hallo? Machst du auf? Oder kimmen die jetzt? Oh, oh. Jetzt wart amal. Oder wenn ich zwo, also zwo AT-STs gleichzeitig, du kannst mir mit gern haben, Alter. Ja, aber da hinten is aa bloß so a gestungenes Echo. Geschissen aufs Echo, Alter! Gut! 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 Dann zerpimmelt ma halt zwo AT-STs. Haben ma ja sonst nix zum Tun. So net, Birger. Ja, wie soll denn des hinhauen, bitte? Ein bisschen Hilfe, Kumpel. So, jetzt find da mal einer. So, du gehst jetzt da. Is des behindert, Alter? Ja, da werden ma uns jetzt durchquälen müssen, des hilft uns alles nix. Fix. Falsche Ding. Falsche Tasten! Bier oben! Ja, wo is des nächste? Woher? Noch ein. Konzentration, Kind. Au. Dann halt aa dei Maul, Birger, wenn du schon sagst Konzentration. Weg da! Kriegen ma schon. Jetzt wird's eng. Okay, einen haben ma. Einen haben ma, aber sie haben mich auch fast. Kommt aber der Pilotensepp raus! Konzentration, Kinder, Konzentration. Alter, die kann man herziehen. Keine Macht verfügbar. Was du da, versteck dich halt dann nicht, du Spacken! Jetzt hätt ich net da dran sein müssen. Riesig. Geht doch! Geduld und Spucke. Kummt jetzt einmal so e Sepp außer. Du Spacken! Puh. So. First try, bitch! Sauber e Viertelstund lang, sauber e Viertelstund lang um die Steine rundum gheit. Wunderschön. Na, munter putzen, weiter geht's. Granaten muss zurückwerfen, fertig, das weiß ich schon. Ich hab bloß die ganze Zeit keine Macht net. Ohne euch alle wäre ich nicht hier. Das stimmt net ganz. Ohne mich wärst du auch net da. Träumte ich davon, Coruscant mit Überlebenden vom Rat der Jedi zu stürmen. Jetzt setzt der Orden alles auf einen Spieler, einen gefallenen Jedi und einen gescheiterten Padawan. Ein Haufen Versager. Das kannst du laut sagen. Auf BD kann man sich verlassen. Er ließ Cordova seine Erinnerungen löschen, blieb zurück, um uns zu führen. Aber auch wenn es unmöglich erscheint, ihr beide würdet alles opfern und weitermachen. Scheitern ist ein Teil der Reise. Jetzt verstehe ich. Danke. Euch allen. Und jetzt? Hey, war auf Zeffo nicht dieses abgestürzte Riesenschiff? Ob's da drin was zu holen gibt? Nach Dathomir zurück. Okay. Dathomir, hm? Ich muss mich ihm stellen. Ja. Und jetzt bist du bereit dafür. Was ist mit euch und Trilla? Seven One schreibt, im Nahkampf bist besser dran bei den AT-STs. Das seh ich e bissel anders, solang da zwei rumlaufen. Mein Weg ist anders. Ich bin da, wenn ihr mich braucht. Bei dem einen dann vielleicht ja, aber da hab ich schon zu viel Leben verloren, das Risiko. Das war mir jetzt zu dumm, ich wollt net nochmal von vorne anfangen. Wollt ich net nochmal von vorne anfangen, nein! Da trink ich einmal schnell e Schlückerl, so. Schelwe hab ich jetzt fix. Schelwe hab ich jetzt fix. Okay, wir sind da. Setz dich auf deinen Platz. Warum muss ich mich beim Landen eigentlich halbe hinsitzen, aber beim, weiß ich net, Brutal Warp Drive kann ich einfach stehen bleiben? Weiß ich net. Weiß ich net. Alles wird gut, alles wird gut. Okay. Gibt's Wetten darauf, welche furchtbaren Dinge diesmal passieren werden? Noch mehr Tote? Riesenspinnen? Killerpflanzen? Oh, bitte keine Riesenspinnen, Brudi. Bitte keine Riesenspinnen. Wo muss ich denn jetzt wieder hin? Oh, Alter! Das ist ja unendlich weit! Warte mal, wo genau müssen wir da hin? Oh! Hey, ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Da, los geht's. Los geht's. So, e bissel Kraxel, Kraxel. Ja, e bissel so Zombie-Seppen zusammenhauen. Da, den kannst du haben. Ich garantier's dir. Abkürzung nach oben nehmen. Oh, da noch mehr. Mein Kruzifix. Stim zu mir, BD. Und die Pisser machen so viel Schaden, Alter. So, dann mein ich, müssen wir da gradaus auf, jawohl. Gradaus auf, rein ins Viech. Los geht's mit dem Gazastreifen. Was haben wir da? Maul halten. Die waren doch da vorher nicht drin. Zefix. Haben wir schon wieder dreiviertel hin, bevor wir überhaupt irgendwo hin. Würdest du mir bitte helfen? Danke, Kumpel. So, jetzt mal ganz langsam. So, das Ding da um. Und dann da lang und auf. Ja, ich seh schon. Ich seh schon, ich seh schon. So, her mit dem Schnierl. Sauber Schnierl. Schwingst e wenig. Fralle, da bist her. Fralle. So. Regen. Regen. Na? Regen, Kinder, Regen. Da werren mer zwar die zwo Hoffner nochmal zammedreschen müssen, aber des werd net helfen. Du, des werd net helfen. Servus! Ah! Du Arschloch! So. Und Abflug. Und da gehst her. Und kaputt bist. Und. Oh. Hey, so nicht. Hey, umdrehen und sofort wieder zu. Ich weiß net, was die Dinger, weiß ich net, wenn ich ein Lichtschwert ins Gesicht kriegen tät, dann wär ich wahrscheinlich net so fit. Hammer do überhaupt richtig? Hammer do, ah ja. Freilich hammer richtig. Los geht's, Kinder. Siehst du eigentlich en Chat, wenn du spielst? Der Beimler, was sagt dir des? Ja, aber ich spiel halt. Weiß jetzt aa net, was ich sagen soll. Um Gottes Willen, was is denn des da vorn? Ich ahne nichts Gutes, Alter. Bei mir 1 Meter Schnee, okay. Gottes Willen, Alter, und des. Oh Gott, ich. Ja, Alter, chill mal, kann ich da vielleicht mal aus dem Eck rauskommen? Du Arsch! Kumpel! Alter, sonst geht's aber eigentlich schon noch gut, oder? Sofort! Okay, der hält net viel aus. Es gibt Schlimmeres. Ich verfolge ihn. Ganz schön schnell, was? Fang mich doch. Wie gefällt dir das? Nimm das! Nicht heute, Jedi! Versuch doch, mich zu fangen! Huh! Atticus Rex. Keine Ahnung, wer des is, Alter. Des werren mer jetzt aber mal sauber. Es is e Standardeinheit. Samt einem Roboter. Hey, Alter, bitte kommen die net öfter. Des is ja nur noch lästig. Kombiniert häufig Blasterfeuer, Raketen und Flammenwerfer. Nähere dich vorsichtig. Ist auf das Jetpack angewiesen. Zerstöre das Jetpack, um ihn zu bezwingen. Die kommen immer wieder ab und zu, hab schon an die 30 geschlacht. Okay. Wie heißt's, man wächst mit seinen Aufgaben oder so. Müssen mer überhaupt hin? Ja, da durch. Ja, da waren mer schon mal, da waren mer schon mal, da waren mer schon mal, da waren mer schon mal. So, lass mich speichern. Speichern is gut. Ja, hat jetzt schon so ein bissel Boss-Feeling gehabt, so is es net. Aber mei. Dann schlagen mer se wieder. Oh, wir haben wieder zwei Skillpunkte. Irgendwas muss mer skillen, Alter. Irgendwas müsst mer skillen. Aber was skillen mer? Ich weiß net. Was is denn eigentlich des da noch rechts unten? Präzision, des Präzisionsausweichen is mir scheißegal. Was is des da? Blablabla. Massenschub. Große Gegner ins Wanken bringen. Was haben mer noch? Maximale Macht. Ne? Ja, des wär natürlich schon geil. Mit dem Stim die Macht wieder komplett auffüllen. Wär schon net schlecht. Was haben mer da sonst noch? Ja, dann nehmen mer des, dass mer große Gegner ins Wanken bringen können. Was soll mer sonst noch machen? Na. Massenschub und was haben mer noch? Was is des da oben? Wartest du einen Moment, bevor du einen Angriff ausführst, nachdem Cal geschwungen hat, kann er eine Reihe von Angriffen ausführen, die hohen Schaden verursachen. Ja, ich glaub, mir haben alles Notige. Ja, mir haben alles Notige. Des da links oben, des wär schon nice to have gewesen, aber des hilft ja sowieso net. So. Dann is da des Asterium, Asterium. Na, wie heißt's? Asterion? Ich hab's vergessen. Ich hab's vergessen. Meister. Du bist also ohne Waffe hierher zurückgekommen? Das bin ich nicht. Glaubst du, ein Lichtschwert macht dich zum Jedi? Nein. Der schaut aa a bissel seltsam aus, sin ma uns ehrlich. Euch zu stellen. Erinnerungen, die mich seit Bracca verfolgen. Ich fliehe nicht länger vor ihnen. Dann lass uns sehen, welche Art von Tod dein Mut bringt. Nicht gut. Hast du wirklich nichts Neues gelernt? Die Waffe, die du führst, gehört mir, mein Schüler. Wie lang muss ma des do eigentlich tun? Wieso kann ma den net blocken? Zu langsam. Du musst meine Lehren übertreffen, ansonsten stirbst du hier beeindruckend. Herr Stickler, vergelt's Gott! Die Antwort? No shit was given. Ich werde nie vergessen. Der Verlust ist jetzt ein Teil von mir. Ich werde eure Lehren erhalten und euer Opfer ehren. Und vergiss nicht, Beharrlichkeit enthüllt den Pfad. War das jetzt ein kleiner... Au jetzt zurück. Au jetzt zurück. Das sin garantiert net alle. Da stehn wieder irgendwo noch fünf umeinander. Sag, was is. Schluss mit der Verzögerungstaktik. Jedi. Nur gestreift. Bla, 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 bla. Oh, das is Schlitz. Ich hab's genau gesehen. Müssen ma nie ein in Schlitz. Ein Schlitz! Ja, es fühlt sich schon so ein bissel nach Ende an, so is es net. Was redt denn eigentlich der Michael Andi für en Scheißdreck? Was redst denn du? Redst du das langweilig? Warum schaust du das denn dann an? Was han das? Was hat's hier für Leit? Ich weiß aa net. Merrin, richtig? Ich bin Cal Kestis. Was dir über die Jedi erzählt wurde, war falsch. Wer ist jetzt sie? Das sagst du, Cal. Malicos hat auch viel gesagt. Taron Malicos hat zu meinem Orden gehört, aber was er jetzt ist, das weiß ich nicht. Ich weiß nur, dass ein Lichtschwert allein noch niemanden zum Jedi macht. Was denn dann? Wir waren Friedensstifter. Verraten von denen, die wir beschützten. Vom Imperium gejagt. Ich bin wohl einer der Letzten meiner Art. Die Hex, schreibt der Aldi. Ach so, ach so, ach so. Ich war noch ein Kind, als sie angriffen. Ein Krieger in Rüstung schwang das hier. Er stürzte sich auf uns und schlachtete mein Volk ab. Meine Schwestern, bis ich ganz allein war. Mit den Toten. Dann kam Malicos und versprach mir Rache, falls ich unsere Geheimnisse mit ihm teilte. Ich glaub aber eher, dass der Malicos der Bösewicht ist. Ich weiß, wie es ist, alles zu verlieren. Und Malicos hat es einfach gegen dich eingesetzt. Gleich noch der Thriller. Wir müssen keine Feinde sein. Ich weiß net, Hexentussi, die hat doch kein Mensch was da, also ich net. Und schon ist sie weg. Ich beobachte dich. Herr Weigland, übertreiben Sie ein wenig. 6 Wochen lang dasselbe. Vor zwei Teilen waren's nur 4 Wochen. Dort liegt dein Ziel. Schmarzhaum. Dann schau dir halt was anderes an, ich weiß aa net. Weiß ich net, schau dir RTL an. Entschuldige. Sashi. Begabte Kinder, die gejagt und ermordet werden. So wie wir. Mein Freund. Ah, zu fett zum Lesen, didn't read! Ja, da is der, schee, schee, schee. Aber jetzt sag ich auch nicht Fürchterliches. Oh, oh, jetzt gibt's aufs Maul. Malicos? Willkommen daheim. Bist du hier, um zu trainieren? Was an diesen Ruinen wirkt so anziehend auf dich, dass du den Tod riskierst? Ja, Herr Michael Ende, das sehen 700 Leit anders. Dort schlummert Stärke. Das heißt, du musst alles so stellen, hab ich gesagt! Verstehen können. Und ich kontrolliere sie. Das würde ich dir auch anbieten, Cal. Begreift ihr denn nicht? Das alles interessiert mich nicht. Ich will den Orden wieder aufbauen. Den Orden der Jedi aufbauen? Warum hab ich das Gefühl, das wird ihm nicht gefallen? Oh, du armer Narr. Sag ich doch. Es ist vorbei. Die Zeit der Jedi ist längst vorbei. So lang is dann auch noch nicht her. Erstickt von der Tradition. Ertaubt durch unseren vergangenen Ruhm. Erblindet durch endlosen Krieg. Gut möglich. Aber es ist nie vorbei, Malicos. Wir sind jetzt hier und können dazulernen. Und auf unseren Fehlern aufbauen. Dazulernen? Sie haben keine Zukunft mehr. Warum siehst du das nicht ein? Es ist Zeit für einen Neuanfang. Du und ich, wir können etwas anderes aufbauen. Etwas Besseres. Star Wars in a nutshell. Verbünde dich mit mir. Nein! Dann wird Dathomir dein Grab sein. Oh oh. Okay, jetzt bin ich gespannt. So, du hast auch zwei Lichtschwerter, das finde ich nicht gut. Du kannst dem Tod nicht ewig entgehen. Okay, okay, okay. Nur Feiglinge rennen weg. Das schreckt mir wen! What the fuck? Komm schon! Na. Du bist erbärmlich! Du bist erbärmlich, du stellst dich ins Eck drin! Das wird den schnell schon gewesen sein. Es war falsch, dich an meiner Seite zu wählen. Was, wenn er mit dem Lichtschwert nicht umgehen kann, dann macht er so einen Scheiß. Ihr habt kein Recht auf Dathomir. Kein Recht auf Magie. Mister Trust No One, merci. Steh auf, Cal Kestis. Noch bist du nicht tot. Okay. Phase 2. Zu Ende. Ein einfaches Ausweichen. Sterb hier, Malicos. Jetzt wird er aber grantig, hä? Hau! Ich hab's kaum gespürt. Alter, sonst geht's dir schon noch fein! Okay, chill. Chill, chill. Du verzögerst nur das Unvermeidliche. Ja, kann man das nicht blocken? Ich brauche Hilfe. Was tu ich mit denen? Du bist schnell. Bemerkenswert. Okay. Hey, kriegt in Fresse! Jetzt zu Ende. Du wirst mich nicht besiegen. Was soll das? Wie ihr schon sagtet, Malicos, Dathomir wird euer Grab sein. Lass ihn im Dunkeln mit seinen Geheimnissen, bis der Tod ihn holt. Warum hilfst du mir? Wir erlösen Dathomir von diesem Parasiten. Schöner, warum? Das sin die Art von Bosskämpfe. Das Spiel is wirklich saugut. Ja, kannst du sagen, was du möchtest, aber das Schöne is, sie haben ja, glaub ich, schon einen zweiten Teil bestätigt. Und da is noch so viel Luft nach oben. Und es is jetzt schon gut. Da werden wir uns drüber unterhalten, wenn wir fertig sind. Was willst du wirklich hier, Cal Kestis? Schnackseln, Mausi, schnackseln. Die Zeffo erschufen ein Objekt, das Astrium. Astrium heißt's, Astrium, Birgit, es heißt Astrium, muss man sagen. Dort ist eine Liste machtbegabter Kinder in der Galaxis, aber das Imperium sucht auch danach. Welches Imperium? Das Imperium, das alle Machtbegabten vernichten will, damit sich ihm niemand mehr in den Weg stellt. Dann wird es irgendwann auch nach Dathomir kommen. Ja, bis eich schlecht wird. Bis eich schlecht wird, Alter. Ich helfe dir, das Astrium zu finden. Der Toni schreibt: „Respekt, den schwersten Boss first try.“ Merci, is das echt der schwerste Boss? Ganz ehrlich, mir haben der Roboter und der Typ vorher haben mich mehr gestresst, um ehrlich zu sein. Keine Ahnung warum. Und nein, ich spiel net im absolut easy Mode, ich spiel aber auch net im absoluten Todesmode. Ich spiel einfach auf normal. Is okay. Aber danke für die Anerkennung, ja? Die is angenommen. Hashtag ProGamer. Best. Tja, dann tät ich sagen, schaut uns das fast so an, als tät ma uns jetzt das Astrium holen, ne? Seh ich das richtig? Grauenhaft. Aber ein großer roter Schlitz. Was is da wieder? Was is da? Oh, der BD hat was gefunden. BD, hast was gefunden? Was haben wir da? Wieder ein bissel was für die Star Wars Lore. Die Herrschaft. Nein, die Herrschaft des weißen Kujet. Weiß ich nicht, oder Kujet, keine Ahnung. Dieses Relief zeigt Kujet, der seine Feinde in eine Grube stößt. Who the fuck is Kujet? Kujet, whatever. Das Astrium. Wir haben's endlich gefunden. Ja. Nice. Es ist wach. Merrin, das könnte der Schlüssel zur nächsten Jedi-Generation sein. Das freut mich für dich. Und die Jedi. Aber nichts kann meine Leute zurückbringen. Ja. Nach der Auslöschung war ich allein für eine lange Zeit. Ich war versteckt und hatte Angst, dass sie erfahren, wer ich bin, was ich bin. Und was dann? Ein guter Freund sagte, ich soll aufbrechen und meinen Platz in der Galaxis finden. Du hast auf ihn gehört. Nein. Aber das Leben weiß, wie es dich trotzdem auf dem Weg nach vorne zwingen kann. Und jetzt bin ich hier. Völlig unerwartet. Ein Weg nach vorn. Ich gehe mit dir. Wirklich? Ich habe Jahre auf die Chance gewartet, meine Schwestern zu rächen. Damit ist jetzt Schluss. Ich will an deiner Seite kämpfen. Die Schwestern der Nacht und Jedi reisen nicht zusammen, aber Überlebende. Warum eigentlich net? Wir passen uns an. Die is ja vor allem ganz nett. Ja. Ja, das stimmt wohl. And now kiss! Was denkst du, BD? Ich auch. Aber meine Crew werden wir erst noch überzeugen müssen. Ja, geh weiter. Tja, dann machen wir das. Helft mir die jetzt so, oder was? Bring ein Astrium aus dem Grab. Gut shit. Ein Neuanfang. Ziel erreicht. Okay. Das heißt, ich muss wieder zurück. Das heißt, ich muss nochmal gegen den Roboter und gegen den Typen. Aber wieso halten sie jetzt eigentlich diese Zombie-Typen nicht auf? Oh Gott im Himmel. Oh Gott im Himmel, da. Zwei Dicke. Na, da freu ich mich aber fest. Hauptsach, der Chat hat sich schon wieder aufgehängt. Kruzifix, Mari, Hollerstein, 17 Mal im Pfotz geschissen. Einegeschissen fest, einegeschissen fest, einegeschissen fest. So, starte den Chat neu. Ja, tu es. Dankeschön. So, das stresst mich wahrscheinlich jetzt wieder mehr wie der angeblich schwerste Boss. So, erst einmal schnell da. Geht nicht nach vorn. Ich hab jetzt grad den Chat nicht lesen können. Das Erste, was ich wieder lesen kann, Mister Aldi, is, die Roboter moin ich. Einegeschissen fest. Ja, guter Tipp, guter Tipp. So, Freunde, hauen wir wieder die Fetten zusammen, da is er! Wirst du mir dabei helfen? Ach, du schaffst das schon. Wie, du schaffst das schon? Was? Vor 5 Sekunden hat's geheißen, wir Freunde! Der haut noch mit zu, ich weiß! Stop it! Get some help! Die sind sierlich Arschlochviecher. Oder? Hör mal! Frage, ist dir die deutsche Synchro einmal negativ aufgefallen? Mir nicht. Find, das haben sie gut gemacht. Das wär ich wahrscheinlich im Fazit, hätt ich das auch erwähnt. Die ist völlig in Ordnung. Die ist völlig in Ordnung, die deutsche Synchro, find ich. Diese Frau, mit der du reist. Wer? Cere? Woher weißt du von ihr? Ich habe deine Gefährten gesehen. Ich frag mich, ob sie die eine so schnell ausziehen kann, wie es verschwinden kann. Nun, sie war einmal ein Jedi. Wahrscheinlich. Ich würde sie gern hören. Das ist jetzt so viel Schmerzen, weil wir nicht, das ist mir helfen oder die ausziehen. Wir treffen uns bei deinem Schiff. Ja, du hast zwei Optionen! So, rasten, rasten. Die Bots sind nicht da. Spawnen random. Ah, okay. Okay, okay. Das heißt, wenn ich mir das in privater Natur noch ein bisschen genehmige, das Spiel mit alle Wege entdecken und so weiter, dann können mir die überall über den Weg laufen. So, kommen jetzt ihre untoten Zigeuner da, kommen auch nicht mehr raus, oder? Möcht ich aber auch hoffen. Und was tät denn das für einen Sinn machen? Überhaupt keinen. Wo muss ich überhaupt hin? Wahrscheinlich zurück. Wo muss ich überhaupt hin? Ah ja, wieder zurück zu Mantis. Back to the Mantis. Woo! Woo! Wir haben ja quasi den Planeten befreit von diesen Huren. Die müssen jetzt alle nett zu mir sein. Ah, diese Darth Maul-Verschnitte da. Was soll denn das? Geh weg! Lol, lol, lol. Aua. Lol, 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 lol. Lol, lol, lol. Lol, lol, lol. Schnipsel, Schnipsel. Schnipsel, Schnipsel und studier. Na, ein bissel eineschnipseln hab ich schon wollen. Ja, ein bissel eineschnipseln. Ja, wo haben wir denn überhaupt? Da müssen wir ja gar nicht, wo müssen wir überhaupt hin? Nein, wie ich mich halt schon wieder keinen Stecker nicht auskenn, gell? Keinen Stecker kenn ich mich aus, Alter. Ich weiß nicht, der Herr Weikel möcht mit Gewalt gebannt werden, sag ich das richtig? Gschissen auf die Hexenviecher. Gschissen auf die Hexenviecher. Giersing, Alter! Giersing! Wenn's am Vieh. Will er irgendwas damit sagen? Wenn's am Vieh so schnell verschwindt, perfekt. Naja, net allweil. Sie ist doch eine Hexe, oder? Eine Schwester der Nacht. Deine Angst ist völlig unbegründet. Ohne sie hätte ich das Astrium nicht. Wir haben Malicos bekämpft. Chill einmal, Rick. Und wir trauen dir. Du musst dir das verdienen. Okay, na schön. Komm und setz dich. Aber wehe, sie stellt was an. Willkommen an Bord. Sie mögen dich. Ich verstehe nicht, was du sagst. Das is das erste Mal in einem Star-Wars-Universum, dass eine andere Person einen Roboter oder einen Wookiee net versteht. So! Wo müssen wir jetzt hin? Das kann doch jetzt nimmer unendlich lang dauern, das gibt's ja net. Wo? Bogano. Ab nach Bogano! Wenn ich mal sag, ab nach Bogano, dann sind wir hier nach Bogano! Müssen wir sehen mit diesem Astrium-Ding? Diesen Tempel, der war ziemlich am Anfang. Kann man den da damit aufmachen? Irgendwas war doch da. Gräber und Tempel mit Bezug zu den Zeffo und den Jedi. Kann man doch halber nix merken, Alter. Für ihn gab's keine. Der verrückte alte Mann blieb allein zurück. Er war immer allein. Sogar als ich bei ihm war. Ihn interessierten ausschließlich seine Arbeit und die Zukunft. Nur dafür hatte er Zeit. Er war immer unterwegs. Bogano war der erste Ort, an dem er sich scheinbar niedergelassen hatte. Wenn auch nur für kurze Zeit. Der Aldi sagt, also jetzt hätt ich gesagt, so noch 1,5 Stund. Was kommt denn da noch alles? Ja, das hilft net. Wir spielen heut fertig. Brudi, wir spielen heut fertig. Das hilft net. Wie spät is denn? 20 nach 9. Oder is 11? Ey, ja. Hilft aa net. Hilft aa net. Hilft aa net. Funktionieren? Es ging bei Cordova. Du kannst es möglich machen. Sie hat recht. Oh, hey, hat hier jemand Hunger? Ich wollte gerade ein paar Skar-Steaks braten. Tut mir leid, störe ich irgendwie? Nein, Captain. Und wir wären ohne sie nie so weit gekommen. Oh, also. Das ist wahr, Greez. Dankeschön. Hey, ich hoffe, dass ihr dieses Holo-Ding da drin findet. Holocron. Bist du sicher, dass du es finden solltest? Was meinst du denn? Die Kinder auf der Liste. Wenn du sie mitnimmst und zu Jedi ausbildest, werden sie dann nicht gejagt wie du? Das Imperium darf die Liste auf keinen Fall kriegen. Mit ihr besiegen wir das Imperium. Oh, hey, kleine Planänderung. Wir sind angekommen. Oh, Greez. Ja? Ich mag mein Steak rare. Wir haben keine Zeit für Pausen. Okay, ja, das hört sich gut an. Startplanet. Mister Startplanet. Der Justplay schreibt, aber jetzt wird's episch. Da bin ich gespannt. Da bin ich gespannt, was jetzt alles kommt. So. Vielleicht gibt's aber aa doch e Pause, weil irgendwie muss ich aa pissen. Also wenn wir noch e halbe Stund brauchen, muss ich aa pissen. So, Alter, was is? So, wo müssen wir da jetzt hin? In den Riesen, in den, weiß ich net, in das Atomkraftwerk da rein. Sehr gut, is richtig. Wir haben da am schnell hingekommen, das weißt du hin, Alter. Einfach geradeaus. Los geht's. Zerklüftete Ebene. Neues Ziel. Na, da müssen wir gar net hin. Doch, da müssen wir schon hin. Wupp, blub, da um, blub, wuppdiwupp, schwuppdiwupp. Ja, keine Ahnung, werden wir schon finden. Ah! Ha, der Doppelsprung is ein guter Sprung. So, kurz speichern. Kurz einmal speichern. Kurz einmal speichern. Ah, halt einmal eine Runde ausruhen. Ja, freilich. Ja, freilich. Machen wir mal zu. So. Wo waren wir da? Also, der Grüne war echt nice, wann wieder neue Musik von dir kam. Bitte frag mich nicht, warum hat das Lied geheißen, oder was? Ich weiß net, also die Kiste hat sich noch net geriert. Ich glaub aa net, dass sich die Kiste bei mir rieren wird. Muse is eventuell auf'm Plan. Eventuell. Und wie sei Lied geheißen hat, weiß ich, um ehrlich zu sein, net. Okay, chill. Da müssen wir ummi. Merci dir, merci dir. Da können wir müssen weitermachen, wenn es noch eine halbe Stunde dauert, da zickert man mir jetzt da nimmer lang an. Ummigeschwungen wird sich, ummigeschwungen. Passt, so. Hier ein bisschen an der Wand umeinander steppen. So. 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 Wunderbar. So, eini ins Viech. Eini, das ganze Spiel is ein einziger Schlitz, Alter. Klingt jetzt komisch, aber ich glaube, es ist das Astrium. Je näher wir dem Gewölbe kommen, desto stärker wird es. Vorsicht, Kumpel, wir wissen nicht, wie das Ding funktioniert. Ich weiß net, wie's funktioniert. Is mir aber aa wurscht, schieb's ei. Das hat noch halbe funktioniert. Du musst dir immer vorstellen, er redt vom Vegeln. Immer. Und los, BD. Oh, is aber gescheit finster, ich seh nix. Du, ich seh nix. Ja, da waren wir schon mal, da waren wir schon mal. So, jetzt gehen wir da mal mit eini und stecken wir mal das Astrium da eini. So, eini mit dem Viech, eini mit dem Viech. Wahnsinn. Das Gewölbe selbst ist wie ein riesiges Holocron. Irgendwas ist mit der Wand. Ja Gott, was passiert denn jetzt? Sehen wir nach. Das erinnert mich ein bisschen an Skyrim. Aber es ist, was passiert denn jetzt wieder? Diese Chronik unserer Zivilisation ist für die Nachwelt gedacht. Oder han das Lebewesen? Trotz Weisheit und Fortschritt stehen wir vor Brudi. der Ausrottung. Lasst mich ja in Ruhe, ich sag's euch. Dogmen ließen uns das Gleichgewicht verlieren. Die sind ganz schön groß, oder? Langsam hat unser Stolz uns korrumpiert. Je mehr Kontrolle wir anstrebten, desto näher kam der Untergang. Ich führe den Rest meines Volkes ins große Unbekannte. Frieden, dies ist unsere große Hoffnung. Okay. Ich werde Sie die Wege der Macht lehren. Meister Kestis? Wir werden mit dem Aufwärmen beginnen. Was ist die Macht? Versammelt euch alle. Meister Kestis. Glaubt ihr, das Imperium findet uns? WTF, Alter. Okay. War nur ein kurzer Test, ob mein Lichtschwert schon noch da ist, wo's hingehört. Das Imperium! Die Inquisitoren sind hier! Ja, was ist denn jetzt wieder für ein Stranger? Sollen wir kämpfen? Sie kommen! Zu den Gräben! Aber geil gemacht. Weitergehen! Passt auf euch auf! Verstörender Scheiß! Jünglinge fangen, den Rest umlegen. Da haben wir gleich fertig! Das ist aber nicht nett. Ja, das ist aber nicht nett. Sucht weiter. Sie können nicht weit sein. Ziel gesichtet. Hilft mir, Meister Kestis! Rücke vor. Is aber net nett, meine weißen Freunde. Cal Kestis. Oh, oh. Ergib dich, dann verschonen wir vielleicht die Jüngsten. Ganz recht. Auf die Knie. Okay, jetzt wird's wirklich leicht verstörend. Was wird jetzt geschehen? Meister Kestis, warum? Okay. Hatte schon befürchtet, dich hier zu sehen. Oh, wie ungewöhnlich vorausschauend von dir, Padawan. Ich dachte, deine größte Tugend wäre deine Sturheit, wenn du von einem Debakel ins nächste stolperst. Dann war es wohl ein Fehler, mich auf Bracca nicht zu töten. Das war Mitleid. Was ist schon ein kleiner Padawan gegen einen Greis, der mir die Gunst des Imperators verschafft? Und du glaubst, ich lass dich mit dem Holocron entkommen? Aber natürlich nicht. Wir haben beide unseren Stolz. Aber dein Stolz hat das Leben so vieler machtbegabter Kinder auf dieser Liste gekostet. Und jetzt auch dein Leben. Wie du gesagt hast, ich bin sehr stur. Okay, da braucht jemand aufs Maul. Immer noch auf der Flucht? Hat Cere dich nicht trainiert? Erst einmal schauen, was sie kann. Mehr wie? Das war gar nichts. Hilf mir bitte! Kruzifix, einmal kurz auf die Seiten steppen, gelangt net, Birger, merkst du einmal? Du blutest wie alle anderen. Da passieren so viele seltsame Dinge auf einen Haufen, dass ich... Es kommt direkt aus der Hölle. Geht nicht. Wir dürfen uns nicht trennen. Bleiben wir zusammen. Was hast du für eine crazy Frisur auf einmal? Ich locke sie weg und kehre dann auf einem anderen Weg zurück. Bleib bei den Jünglingen, Trilla. Möge die Macht mit dir sein. Meisterin, bitte geht nicht! Trilla, was wird jetzt passieren? Alles okay. Alles okay. Ja, Lorenz, merci. Ja, es is alles fit. Ich bin zwar grad ein bissel mindfucked, aber sonst. Es war aber einfach, sie auf die dunkle Seite des Tosts zu ziehen. Okay. Is sie der letzte Endboss? Nee, wenn sie sagt, es dauert noch 1,5 Stund, dann kann sie net der letzte Boss sei. Ja, aber wer dann? Es bleibt dann langsam keiner mehr über. Heißt, ich muss jetzt dann nochmal irgendwo hin und sie kommt nochmal. Okay, wieder zurück zur Mantis. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich wirklich gespannt. Also, mir spielen mir das heut noch durch, weil jetzt will ich wissen, wie's ausgeht. Haben wir schon übersehen. Und ich hab vorher im Chat, deswegen starr ich momentan so stur auf meinen Monitor, weil ich irgendwo im Chat gelesen hab, bla bla bla, halt bitte dein Maul und spoilert nicht. Deswegen versuch ich so massiv wenig jetzt im Chat rein zum Schauen, wie's geht. Ich schwör's euch an die Motz, wenn noch einer da is. Wenn irgendjemand da, oh Gott im Himmel, Alter. Wenn irgendjemand reinspoilert, kommentarlos wegbannen. Danke. Ja, müssen wir uns nach Hause prügeln. Vorrücken, los! Bleib weg von mir! Erledigt den Alten! Müssen nur eine Lücke finden. Der folgt nicht! Erledigt den Alten! Ich werde dich bluten lassen! Du bist zu nah! Erschieß ihn! Alles im Griff! Müssen nur eine Lücke finden. Bla, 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 Lücke finden. Immer bloß Lücke finden. Ich muss einen Weg finden, ich muss zurück. Ja, gehen wir da oben. Gehen wir da oben, so. Verliert ihn nicht. Greift ihn an! Geht's da überhaupt hin? Ich hab keine Ahnung. Kurz speichern. Bitte net wundern, ich schau jetzt nimmer in den Chat rein. Wenn mir irgendjemand von euch die Story jetzt versaut, dann komm ich und fotz di tot. Ja, aber irgendwie werd ich schon da oben müssen, oder? Da kann ich, ja, geht da lang. Kriegen wir schon. Geht's da überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Ich hab doch keinen blassen Dunst, Kinder. Oh, leck, oder erschreck mich net so! Du saudepperts Arschloch! Los mit dir! What? Alter, chill halt einmal! Was hat denn der schon wieder für einen Schlaganfall? Der rührt sich net. Okay. Komm schon, Kumpel. Bing! Fang mich doch! Hast du Angst? Easy. Easy, Alter. So wird's gemacht. Aber pass an, no, haben wir souverän gelöst. Hat sich rentiert für neues Poncho-Material. Ich scheiß auf neues Poncho-Material. Ich will zum Raumschiff jetzt. Wo muss i hi? Fuck, Alter, i weiß net, aber wahrscheinlich da oben irgendwas mit der Bruck. Dann nochmal zurück. Dann nochmal zurück. Oder irgendwie durch die Werkstatt geh. Da durch. Oder durch, ne, kann ma net. Ja, ma muss doch da irgendwie aufigemme. Kommt ma da nirgendswo? Oh Gott, hätt i mich da umschwinge müssen. You serious? You serious? Ne, falsche Richtung. Da lang gehn ma. Gut, dann müssen ma nochmal zurück. Dann müssen ma nochmal zurück. Kinder, mir haben Zeit. Ab jetzt haben ma alle Zeit der Welt. Aber allerdings muss i langsam biesinn. Biesinn. Strullen. So, her. Absaften. Such's dir aus. Was is da los? Hier is er. Hey, Arsch, vergelt's Gott für den Zwickel. Was haben ma da drin? Na, da haben die anderen Zipfel noch. Ja, da werden ma aber zurück aus müssen, ne? Anders kommen mir doch, mir müssen da zu dem Ding da oben auf. Ja, hilft eh net. Ich werde bestimmt niemals befördert. Mit der Einstellung da unten! Ich kriege dich! Trefft ihn endlich! Bla, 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 verpisst euch, ja, ja. Ja, bla, blub. Ah! Ah, das war knapp. BD! Er erholt sich, haltet ihn auf! Abschwingen, abseilen, abseilen, absaften. Schöne Wörter mit A, Anus, Anüschen. Vollsprint, Gas jetzt. Oder kommen ma da nochmal rein? Nein. Den erst net. Außer sie kommt nochmal kurz vorm Ding. Das war eigentlich jetzt so richtig typisch. Oh, oh. Ah ja, geht schon. Easy, geht schon. Easy. Ab zum Raumschiff, los geht's. Ich hoff, dass ich nix überseh und nix vergessen hab. Ich hoff, dass ich nix überseh und nix vergessen hab. Ich muss eigentlich ziemlich strullen, Kinder. Ich muss so dermaßen pissen, dass ganz aus is. So, haben ma schon wieder daheim, haben ma schon wieder daheim. Cere. Ich hab gesehen, was geschehen ist. Zwischen euch und Trilla, was ihr durchgemacht habt. Es tut mir leid. Ich war arrogant und echt dämlich. Ich hab nie verstanden, was ihr durchgemacht habt. Sie hatte ein Holocron. Ich weiß nur nicht, wo sie hin will. Da ich ein Schnurlos-Headset hab, hör ich das sowieso. Ich geh schnell brunzen, brunzen, hol mir was zum Trinken und bin gleich wieder da. Los geht's. Und was sie als Nächstes tut, ist die Quittung für all meine Fehler, Cal. Unsere Fehler sind Vergangenheit. Wir sind alle verantwortlich. Und was wir als Nächstes tun, ist das Wichtige. Das habt ihr mich gelehrt. Ich bin ein Rasensprenger. Du hast recht. Ich weiß, wohin sie will. Zu einer Festung. Dorthin bringen sie Jedi. Die Inquisitoren kommen von diesem Ort. Dort regiert Folter. Es ist der Ausgang meiner Flucht. Hätte nie gedacht, dass ich zurückkehren würde. Ihr geht aber nicht allein. Ihr habt einen Freund bei euch. Nein. Ich habe einen Jedi bei mir. Kniet nieder. Hab ich das grad richtig verstanden? Werden mir grad zu einem Jedi befördert? Seh ich das richtig? Und wer immer da mit Geld geworfen hat, merci. Und das war der schnellste Piss ever. Das war der schnellste, hab ich mir jetzt fast Gackerl zerrissen. Nach dem Willen der Macht. Cal Kestis. Steh auf, Jedi-Ritter. Gell. Du bist bereit. So wie ihr. Und ich hör den Dialog übrigens. Ich hab ein Bluetooth-Headset und das geht bis ins nächste Zimmer geht's. Und das ist das Bad. Da kann ma mal histrullen, währenddessen, dass ma was hört. Ich hab schon mitgekriegt, wir haben zu einem Jedi-Meister, Jedi-Ritter aufgestiegen. Inquisitoren und wir müssen mal in die Hochburg des Imperiums. Hab ich das auch richtig verstanden? Das muss doch jetzt aber der letzte Abschnitt, das gibt's ja. Du machst langsam Fortschritte, Cal. Ja, ich bin ja jetzt der Jedi Knight himself. Jetzt bin ich Pro-Gamer, offizieller Pro-Gamer. Ja, aber wo muss ich hin? Dann. Nein, Sternzerstörer. Auf Nur muss ich da hin? Da waren wir noch nicht. Aber wahrscheinlich werden wir halt da hin müssen. Keine Ahnung. Du weißt, wer ich bin. Ich kam nach Bogano, um meinen alten Meister Eno Cordova zu finden. Hallo auch dir. Nein! Du wirst viel Zeit miteinander verbracht haben. Hoppla! Allein auf dem Planeten. Dann werden wir da wohl nochmal zurückrudern müssen. Nach deiner Aktivierung gegangen sein. Erinnerst du dich daran, was Cordova als Letztes zu dir sagte? Viel Glück, Jedi. Möge die Macht mit dir sein. Das ist jetzt der letzte Teil, kannst da bloß einmal hin, also schau dir alles gut an. Sonst nichts. Aha. Okay. Aber der Haldimann sagt, bleib halt einfach vor der Schule daheim. Was? Na. Haben wir schon richtig, haben wir schon richtig. Gut, bin ich gespannt, bin ich gespannt. Das ist nicht gut. Für diese Verteidigung hier werden unsere üblichen Tricks nicht reichen. Ich kann helfen. Was schwebt dir vor? Ein Ritual. Es wird das Schiff verstecken, hoffe ich. Ein Ritual? Sie kennt sich mit solchen Sachen aus. Nein, halt, Moment mal, ganz ruhig. Also, was brauchen wir dafür? Ein Opfer. Einer deiner Arme wäre schön. Was? Entspann dich wieder. Es war so klar, dass es ein Witz war. Einer deiner Arme wäre schön. Herr Jason, Unterhose ist nass, möge die Macht mit dir sein. Hose voll. Wieso verwossen? Mutter, leiht mir eure Kraft. Schwestern, Mutter, leiht mir eure Kraft. Sie ist schon krass. Was immer sie da macht, es funktioniert. Wie hoch stehen wohl die Chancen? Wenn sie jetzt das Schiff einfach einmal wegstealtht, ich mein, so. Du weißt, ich zähle auf dich. Was denn? Gehen wir, Kumpel. Sobald wir drin sind, werde ich ihre Abwehr angreifen und sabotiere ihre Sensoren, damit die Mantis uns rausholen kann. Du suchst das Holocron. Sollten wir uns wirklich trennen? Wir müssen es versuchen. Das Leben aller Kinder auf der Liste steht auf dem Spiel. Was immer da drin passiert und was immer du siehst, mach dir keine Sorgen um mich. Hol es und dann raus. Wir nähern uns der Festung. Es ist soweit. Okay, okay. Herr Jason, muss korrigieren, möge der Saft in dir sein. Ich korrigiere, aber merci für den Zückle, Leute. Die Festung schaut irgendwie mehr First-Order-mäßig aus als imperial. Du weißt schon, ist fast dasselbe in Grün, aber du weißt schon, was ich mein. Alter, wir haben jetzt Jedi Knight, hallo? Wir hacken einfach alles über den Haufen. Hacken, hacken, wir müssen hacken. Los geht's. Sauber einen auf Navy SEAL mal? Warum nicht? Okay. Un wo zur Hölle müssen mer hin? Sagt mer des aa ebber? Des do leicht so schee blau. Vielleicht müssen mer do hin. Keine Ahnung. Hey Jason, Microsoft Indie. Okay, des war mehr Dusel als Verstand. Ich bin ein Rasensprenger. Soldat, sicher. Mister YouTube Freak, vergelt's Gott für den Zwickel. Tschüss. Erst einmal sauber abstehe. Dann. Erstmal mit dem Doppel. Er ist getroffen. Du machst mir keine Angst. Cal, bist du da? Ja. Schön, euch zu hören, Cere. So bewachen se so einen Eingang. Geortet. Schicke dir jetzt die Koordinaten. Oh, des is aber weit, Alter. Unterwegs. Is schon weit. Nein, des kriegen mer schon, des kriegen mer schon. Einmal durchschnipseln, Alter. Und hier, wir gehen lang an. So, Mister BD, abhacken. Was meinst du? Psst, psst, was meinst du? Nix. Ah! Au, au! Du Spacken! Au, du Spacken! Mei Visier halt net an bei dem befreundeten Typen, Alter. Ich brauche keine Hilfe, um dich zu erledigen. Okay, nochmal. Des nervt anders, dass ich. Es geht los. Er blockt meine Angriffe. Des is sowieso geil, wenn se kommentieren, was passiert. Er blockt meine Angriffe. Wir müssen dranbleiben. Ich zerschnipsel den einfach in der Luft. So schaut's aus. Vernichtet den Feind. Nimm das, Jedi. Ich werde dich vernichten. Vorrücken, Jungs. Zitterst du, Jedi? Hab dich. Du kannst uns nicht aufhalten. Des werre mer dann schon sehn, ob's. Du stinkst nach Schwäche. Jetzt, wenn er einfach gesagt hätt, du stinkst, hätt's mich zerrissen. Nein, der kleine Spacken nervt mich anders. Stirb halt einfach. Was tut eigentlich der Roboter da hinten? Zuschauen. Ich bringe es zu Ende. Nein, du nervst mich anders, Alter. Du musst dich schon mehr anstrengen. Ich brauch en Stim-BD. Ich brauch en Stim-BD. Kriegen mer. Oh, du hast dich aber gut versteckt da hinten. Ich seh dich. Wow. Wow. Wir haben Sichtkontakt zu ihm. Ich hab dich. Kein Rückzug, bleibt an ihm dran. Ach so, nee, halt. Na ja, is egal. Stirb. Oh Gott, der schon wieder. Lerne, wie man kämpft, Jedi. Du kannst nicht gewinnen. Diesmal schieße ich nicht daneben. Du wirst fallen. Ich werde siegen. Nope. Weiter Druck machen. Eindringling, Panzertür abriegeln. Was soll denn der Kaas, ihr feigen Arschlöcher? Zefix. Jedi beobachtet. Ausweichendes Verhalten erkannt. Niederwerfen initialisiert. Er blockt meine Angriffe. Waffen auf ihn! Schluss mit Ausweichen. Weg mit dem ganzen Schund. Ja, Wahnsinn. Oh, da hat er was gefunden. BD hat was gefunden. Achtung, der BD hat was gefunden. Sieht gut aus. Kontrollraum. Aha. Was macht man da so im Kontrollraum? Das Ding hier braucht Strom. Da is sogar e Kabel von der Deck gehängt, oder net? Hab ich des net grad richtig gesehen? Da is e Kabel. Schau, hier e Kabel! Ja. Was soll jetzt des widder? Mei, steht er widder umenanner do. Was soll denn des jetzt widder? Was? Hammer's schon. Seh. Was? Der Aldi is blockt? Nein, nein, wer en Aldi blockt, kriegt en aufs Maul von mir. Oh, sieh mal, BD. Das hat was bewirkt. Bitte zur Seite. Was hat jetzt auf mich geschossen? Die Schilde der äußeren Festungsbereiche sind deaktiviert. Flute die Basis und schwimm zum Festungskern. Ein tollkühner Plan. Wir treffen uns drin. Viel Glück. Okay, gehen wir, BD. Was zum Teufel? Dieser Teil sieht schwach aus. Eine Runde schwimmen, BD? Los geht's. Runde schwimmen? Eine Runde schwimmen, BD? Was is denn jetzt? Schwimm halt. Super. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, ob ich ausziehen muss oder ob ich einfach weiter schwimmen muss. Schaut nach Ausziehschwimmen aus. Da gibt's was zum Scannen. Ich weiß nicht, was da zum Scannen gibt. Überschwemmter Sektor. Alle hans dersuffe, schee. Die Sturmtruppler sin alle dersuffe. Riesenturm Festung hinbauen, aber ihnen, die Sturmtruppler, keine Atemgeräte mitgeben. Aber Unterwasserfestung bauen. Makes a lot of sense. Makes a lot of sense. Na, wieder am falschen End gespart. Imperium. Ich muss. Dass mir sauber R2D2 in zwei Teile, in zwei Türme zerpimmelt. Ja, ein bissel abmeditieren in der Imperiumsfestung, warum nicht? Haben wir nur mehr zwei Skillpunkte. Sollte man mal da in die Richtung da oben aufskillen. Vielleicht kriegen wir da noch drei zusammen. Ich glaub's zwar nicht, aber da brauchen wir zuerst den. Oder wie war das? Nein, wo wollt ich denn überhaupt hin? Maximale Macht. Maximale Macht. Können wir alles nicht brauchen. Bitte, das wollten wir haben. Drei Fähigkeiten, ein Fähigkeitenpunkt. Dann nehmen wir das da noch mit. Und dann können wir vielleicht, wenn wir noch zwei Skillpunkte kriegen, dann tun wir das. Ah, ich glaub, ich kriegen wir nimmer zusammen. Oder jetzt herkommen, oder müssen wir da hin? Ja, ja. Okay, jetzt erst einmal her, steh dich erst mal ab. Dann kommst du jetzt mal her, dann mach ich mal so. Sicherheitshalber hau ich einmal dann schnell einen Schell ein. So, dann, damit nix passiert. Ja, so, dann machen wir so. Ja, is recht. So, Wiederschauen, Wiederschauen, Wiederschauen. Und hab ich mir schon wieder aufs Maul hauen lassen. Im Jedi-Tempel. Aber falsch. Verdorben. Bist du BD? Wo gehst du hin? Was tut er denn? Er ist so motiviert. Schau dir an, was tut er denn? Ah, zum Hacken. Der BD möchte immer hacken. Ja, ich ahne Fürchterliches. Durchbrecht seine Verteidigung. Hör auf, wegzurennen. Dass du jetzt da einerfunken, du Arschloch! Brauche Unterstützung! Verräter! Du, wenn du einmal den fetten Schlag ausholst, dann kannst du ihn nimmer abbrechen. Ich werde dich auf. Ja, blute nur. Ich werde nicht. Zurück! Stirb wie die anderen. Ich werde dir beim Verbluten zusehen. Manchmal, weiß ich aa net, manchmal tu ich mi mit denen so leicht und oft einmal net. Unbedeutend. Ich bleib an dir dran. Holt euch den Feigling! Sie wehren sich immer noch? Unklug. Analytischer Hieb. Inkompetent. Scanner ist ausgewacht. In der Mitte auseinander pfiffer, weil es eh wurscht is. Wobei ma die, glaub ich, alle irgendwie. Beeil dich, Kumpel. Hier rauf, Beeilung! Wir können ihn immer noch kriegen. Weiter Druck machen. Weiter Druck machen. Immer weiter. Das hat sich jetzt voll gebracht, die Raketen, du Zipfel. Lol. The lols. Brudi, the lols. Ah! Vernichtet ihn! Ich werde nicht verlieren! Sie können nicht entkommen. Mein Kruzifix, du scheiß Robotertrottel! Hau ab! Analytischer Hieb. Unproduktiver Humanoid. Den hacken ma jetzt mal sicherheitshalber. Das is das Allerlustigste, wenn der Kleine macht und den fetten Roboter hackt. So, was haben wir jetzt? Hast du was, Kumpel? Oh, fuck, Alter. Wir verachten dich! Alter! Alter, der andere mit der Rakete. Nein, da möchtest du mich verarschen. Du musst dich schon mehr anstrengen. Du kannst uns nicht alle aufhalten. Bist du bereit, Jedi? Es ist vorbei. Das soll ein Jedi sein? Pure Zeitverschwendung. Du wirst bluten. Alter, aber den hab ich, haben wir den? Sie waren zu schwach, um dich zu erledigen. Das ist ein Jedi? Oh, gut, dass ich den Roboter gehackt hab, Alter, weil sonst war jetzt gar gewesen. Ich sag's dir, wie es is, sonst war's jetzt gar gewesen. Bereit zum Weitergehen? Puh. Close shit! In so einem Moment jetzt da am Schluss, da kriegt's richtig Dark Souls Charakter. Richtig Dark Souls Charakter. Da wenn jetzt keine so. Wie gesagt, der BD1 ist fertig, meld dich auf. Du, das werde ich tun. Kannst du das Ding hacken? Ach, komm. Zeig mir, was du kannst. Tut's weh, fragt er mich. Ich hab dir grad drei Viertel Leben abgezogen, du Arschloch. Ich werde dich besiegen, Jedi. Das war der letzte. Cal, ich bin in der Nähe, aber hinter einer Panzertür. Jetzt geht's ganz schön ab, oder? Da muss eine Konsole sein. Hab sie. BD, einhacken ins Viech! Das ist ganz schön krass, oder? Beeindruckend. Wie fühlt ihr euch? Das ist ganz schön krass. Wir haben eine Aufgabe. Aber es tut gut, diesen Ort zu zerstören. Hier hielten sie uns gefangen. Ich wünschte nur, wir könnten noch jemanden retten. Tut mir leid, dass wir herkommen mussten. Mir auch, aber wir hatten nicht wirklich eine Wahl, oder? Ja, verstehe. Gehen wir weiter. Ja, bringen wir es hinter uns. Eine Spur von Trilla? Nein, noch nicht. Das Holocron wird in der Verhörkammer aufbewahrt. Das ist der sicherste Ort in der ganzen Festung. Ich öffne den Weg zum Holocron. Geh zum Holocron. Ich lenke die Verstärkung ab und stoße dann zu dir. Okay. BD hat irgendwas gefunden. Draufgeschissen! Fertig werden müssen wir! Könnte ein Turbolift sein. Damit kommen wir hier raus. Was für Turbolift? Ich hab immer noch das Gefühl, dass da, das schaut jetzt schon sehr nach. Wir nähern uns. BD-1, du bist ein echter Freund. BD-1, du bist ein echter Freund. Das hab ich noch nie gesehen. Fortschrittlich, selbst für das Imperium. So, Konzentration jetzt, Kinder. Damit wir heute noch fertig werden. Damit wir heute noch fertig werden. 20 Minuten, wenn er gut ist, circa. Gut, bringen wir hin. Hallo, Hashtag ProGamer. Hashtag ProGamer. Gamer übrigens. Ja? Gamer ist das neue ProGamer. Wenn wir die da aufhalten, dann mit irgendwelchen Hackereien und sonst irgendwas, das kann man uns mittlerweile ersparen. Lassen wir ihn einfach durchgehen. Awwe zack, awwe zack, ich ahne Fürchterliches. Die gute alte Verhörkammer, da kommt doch jetzt dann die Alte, da kommt doch die Alte jetzt dann. Die Alte, Brudi. Ja, was sag ich denn? Was sag ich denn? Die ist aber ganz schön wütig, Alter. Oh, die ist wütend, die Alte! Die ist wütend, die Alte! Für was blocken ich, gute Frau? What? Das ändert überhaupt nichts. Das ist aber nicht nett. Du, das ist aber nicht nett. Ganz schlecht gezielt. Freue mich darauf, Cere deinen Kopf zu übergeben. Noch ein Stim. Bleib stehen. Die lässt sich schon nicht gern treffen, gell, die Mistmatz. Kruzifix! Alter! BD, ich brauche Hilfe. Die lässt sich nicht gern treffen. Alter, die geht in. Genieße die Todesqualen. Das ändert überhaupt nichts. Des schaff ich net aufs erste Mal. Alter, die is weit schwarer wie der andere. Vor allem, weil ich überhaupt net check, was des kann. Brudi! Jetzt. Sie hätten niemals an dich glauben sollen. Okay. Die eskaliert a weng. Chill, chill, chill. Die eskaliert ganz schee, Alter. So, wo sin mer? Do sin mer. Fall nicht zurück. Leide so wie ich. Okay, vielleicht net so. Net weggohn, springen, du Dottel! Rüber, BD1. Du kannst nicht gewinnen. Steh still! Steh still, sagt's. Bin einfach zu langsam. Stelle fest, sie kann meinen festen Schlag net blocken. Alter! BD, still! Trilla. Du hast sehr viel Okay, Phase 1. Zero Deaths! Großes Leid erfahren. Es ist nicht zu spät aufzuhören. Aufhören? Der Schmerz hat mich nur stärker gemacht. Ich wusste, dass du zurückkommst. Kein Danke. Ja, schieb dir dein Rubik's Cube in den Arsch ei, du Rindviech, du Saudumms. Du wirst niemals lebend von hier weg. Schnauzen, schnauzen, schnauzen. Was soll denn das jetzt? Oh, das hab ich auch nicht mitgekriegt. Komm zurück. Du wirst diesen Tag nicht überleben. Hier oben! Net auf den Finn! Was ist denn jetzt passiert? Manni hat sich schon, manni hat sich schon. Cal! Ich hab das Holocron. Ich muss. Gar net lang, ich komm auf die helle Seite der Macht. Es ist vorbei, Trilla. Nichts ist jemals wirklich vorbei. Dieser Kampf ist beendet. Ich kenne diese Dunkelheit in dir. Sie frisst dich auf. Jeden Tag entscheiden wir, ob wir sie weiter nähren oder bekämpfen. Es ist zu spät, Cere. Nein, ist es nicht. Ich weiß, dass meine Entscheidungen dir all deine geraubt haben. Ich hab dich im Stich gelassen, Trilla. Das kann's halt aber aa noch net gewesen sei, glaub ich. Ich bin schuld. Und das tut mir unendlich leid. Daldi! Wollte jetzt einfach mal mehr sagen, ich hab dich so sehr gehasst. Geile Sache, Grüße aus Regensburg. Grüße zurück, Mister Daldi, vergeht's gut, vergeht's gut. Schee, wenn's einer Spaß macht. Okay, das sieht nicht gut aus. Tu es weg. Das sieht nicht gut aus. Nein, das sieht nicht gut. Ich muss jetzt net wirklich gegen Vader kämpfen. Halt die Fresse, Alter. Ihr habt versagt, Inquisitorin. Rächt uns! Lauf! Es wäre klüger, sich zu ergeben. Ja, bin dabei! Immer raus! Hau die! Ja, mein Meister! Wahrscheinlich. Also, oh, leck, jetzt wird mal. Ich hab gar keine Lust! Du kannst nicht entkommen. Na, kann ich ja net! Wo is Zielen? Wo soll ich hinzielen? Lauf! Ich weiß net viel, aber lauf! Achtung! Oh Gott. Ja, das hat sich ja wieder super rentiert. Hol mit! Oh, alle können die, Alter, diese Goosebumps Moments. Wenn dieser, das. Stark. Alles klar, jetzt kriegt's 11 von 10 das Spiel. 11 von 10! Nein, dort spring ich net hin, hau ab! Alter, was? Ah! Ah! Bitte lauf! Der Chef hängt uns am Sack! Eine Turbolift! Was? Hau ab! Schnell! Ums Leben hacken, Alter! Ums Leben hacken, Alter! Ah! Oh, ja, der macht auf, Alter! Nice. Nice. Nur wenige überleben eine Begegnung mit dem mächtigsten Sith der Galaxis. Flucht ist die einzige Chance zu überleben. Wahre Worte. Geil! Wir haben ihn abgehängt. Ich schaff's schon. Cere, enttäusch dich nicht. Kleiner, hörst du mich? Sie antworten nicht. Werden sie. Greez! Mach's Raumschiff fertig! Wir müssen weg! Wir müssen weg, Alter! Wir müssen weg! Nicht geschafft, Greez. Holy shit! Ja, genau. Hashtag BD-1! Bester Mann! Ja, ich wollt grad sagen, das glaubst du mir selber net. Übergib das Holocron. Das gebe ich euch nie. Abwarten. Also, wenn mir sterben, dann drei fei durch. Das ist keine tödliche Wunde. Ihr werdet die Kinder nie bekommen. Sagt der Herr Vader ein bissel anders. So viel Hass. Aus dir wäre eine exzellente Inquisitorin geworden. Sie ist stärker als das. Na. Nein! Ja. Stark mit der dunklen Seite. Cere. Ich kann sie in dir spüren. Cere, Cere, hey, hört mir zu. Ihr habt noch eine Wahl. Ja, nimm halt dann das Ding von ihr, schnauf zwoimol und schieb's ihr wieder ins Maul ei. Mei. Da muss Hex wieder kommen. Wo waren die eigentlich die ganze Zeit? Hallo, der Chef hat uns grad zusammengefegelt. Hey. Hey. Holy shit. Hey, Kleiner. Cal. Cal. Cere. Ihr geht's gut. Ihr geht's gut. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Du auch. Geschafft, Kleiner. Wirklich? Geiler Scheiß. Geschafft. Pass bloß auf, Cal. Wo sind sie? Ja, da draußen sind sie. Wow, warte, halt, Moment. Verzeihung. Huggen gleich. Da gibt's gleich en Hug. And now kiss! Wasser, nicht wahr? And now kiss! Zum Glück bist du okay. Kiss! Er war die ganze Zeit bei dir. Schnauze! Kiss. Danke. Ah! Hey. Hey. Und was jetzt? Tja, Captain. Ich brauche Ihr Schiff nicht mehr. Ihr Vertrag wurde erfüllt. Danke, Greez. Also, wenn's Ihnen nichts ausmacht, habe ich mir gedacht, dass ich vielleicht noch bleibe und Sie an Ihr nächstes Ziel bringe. Außerdem sieht der Kleine zu mir auf. Was ist damit? Es hilft uns, den Orden der Jedi wieder aufzubauen. Die nächste Generation der Jedi. Das Imperium wird sie jagen. Genauso wie sie uns jagen. Das Leben aller Kinder auf dieser Liste wird für alle Zeit verändert werden. Aber nicht durch uns. Ihr Schicksal sollte der Macht anvertraut werden. Und wohin jetzt? Da gibt's Applaus, gibt's da. Also das Ende nochmal. Brudi. Heilige Scheiße, war der Schluss jetzt gut. Gutes Spiel, kannst sagen, was du magst. Ja, da kann ja jeder umenanner schmatzen, was er möcht. Zum siebsten Mal Star Wars, mimimi hier, mimimi da, weint ein wenig, is der Renzer. Geile Nummer. War jede Minute und jeden Cent wert, das Spiel. Geiler Scheiß. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben. Wenn's irgendwann einmal einen Daumen nach oben gibt, dann ist jetzt der richtige Zeitpunkt dafür. Zehne Spiele kommen also außer, wenn sie EA aus der Entwicklung rausholt. Mister Respawn Studio, nice. Nice. Tja. Fazit. Fazitzeit. Haben wir dieses Jahr noch ein Spiel durchgeballert? Fazitzeit, was soll ich da sagen? Vielleicht, ja, irgendwie in die Tests vorher und so ist oft mit Dark Souls verglichen worden. Natürlich hat's diese Roguelike-Elemente, aber es ist nicht so bockschwer wie, wie soll ich sagen, Dark Souls, Sekiro. Am Schluss aussi zirkt's nochmal, also den Teil, den wir heut gespielt haben, der war voll. Erik, Hashtag Gustl, Herr Jodl, vergeht's gut. Muss ich sagen, der jetzt am Schluss, also der hat's nochmal richtig angezogen mit dem Schwierigkeitsgrad, wobei der Schwierigkeitsgrad automatisch höher wird, je mehr Einheiten das kommen. Das macht Dark Souls zum Beispiel nicht. Sondern da kommen einfach Gegner, die andere Sachen können. Da ist noch ein bissel Luft nach oben, wenn man ganz furchtbar streng ist. Das hätt gern das ganze Spiel lang ein bissel früher ab der Hälfte anfangen dürfen, mit dem Schwierigkeitsgrad so zum Ziehen. Jetzt chillt's! Hoffe, ich hab dir an manchen Stellen helfen können. Viel Spaß beim fertigen Erkunden. Mister Aldi, herzlichen Dank, herzlichen Dank auch an alle anderen, die wo da immer wieder da sind und sagen, hey, das, hey, das. Und auch für die Erklärungen natürlich, von die absolutären Star Wars Freaks, die wo so massiv in der Lore drin sind, dass ganz aus ist. Ansonsten, keine Ahnung. Story in Ordnung, deutsche Synchro in Ordnung, Grafik in Ordnung, steht Star Wars drauf, shut up and take my money. Fertig aus, hat sich jeder Cent rentiert. Richtig gutes Spiel. Hab ich nicht kommen sehen. Hab ich nicht kommen sehen, als es damals angekündigt worden ist. Richtig gutes Spiel. Bitte Teil 2. Was man so ein bissel merkt, so richtig nicht, aber so ein bissel. Am Schluss überlebt sie, Cere, was weiß ich, wie es genannt hat, ich weiß nicht, wie man es ausspricht, Cere, diese Hexentussi wird die Freundin von den Schattentussis und er überlebt natürlich auch. Das riecht so richtig krass nach dem zweiten Teil mit mehr Fähigkeiten, mit einem zweiten Charakter, mit ihr, die andere Fähigkeiten hat. Und ansonsten, ich wüsst eigentlich gar nicht. 11 von 10. Rick Sanchez Synchronstimme, sowieso klar. Tja, keine Ahnung. Massiv gutes Spiel. Und da ist auf alle Fälle noch Luft nach oben von die Rätsel her. Ja, man hat diese drei Fähigkeiten, Zeit verlangsamen, Wegschirmen, Herziehen. Da lassen sich mit Sicherheit noch ein bissel komplexere Rätselabschnitte machen. Und wenn das schön ausbalanciert ist, mit ständig geile Kämpfe und auch anspruchsvolle Kämpfe, das darf ruhig schwer sein. Das darf ruhig schwer sein. Weil, keine Ahnung, damit noch dieses Erfolgsgefühl hinten reinkommt, wie jetzt den ganzen letzten Abschnitt da, wie halt die 2,5 Stunden lang, da wo es sich viel geiler anfühlt, wenn du einen Abschnitt geschafft hast, so wie das halt in Dark Souls zum Beispiel auch ist. Und dann haben die die Möglichkeit, da ein richtig geiles Spiel auszuballern, das nochmal geiler ist wie das. Und verdammte Scheiße nochmal, macht's endlich Merchandise von dem BD8, BD1. Bin begeistert. So. So, was tun wir jetzt? Jetzt muss ich mir für Montag was ausdenken. Weiß ich nicht, was wir am Montag tun. An alle, die noch da sind, nächsten Mittwoch ist kein Stream, da bin ich in der Weihnachtsfeier. Ob's einen Ausweichstream am Dienstag oder am Donnerstag geben wird, weiß ich noch nicht. Aber wahrscheinlich. Ansonsten hammer a bissel überzogen, halbe Stund, mein Gott, ne? So, kann ma jetzt diese Credits wegdrucken? Kimmt nach die Credits noch was? Weiß das jemand? Kimmt nach die Credits noch was? Net, dass ich jetzt wegdruck und dann bin ich wieder der Depp. Jetzt bin ich schon wieder fast a wenig traurig, dass schon gar is. Also, so, eigentlich is gar. Die ganzen Sachen erkunden, ja, in privater Natur, wenn ich mal nochmal 2, 3 Stunden lustig bin. Aber ansonsten, Respawn Studio, Maul halten, ich will Teil 2, danke. Aber es wird wohl die nächsten 2 Jahr, vor die nächsten mindestens 2 Jahr dauern. Und da kimmt der zweite Teil, hundertprozentig. Ja, also entweder hat sich jetzt der Chat wieder aufgehängt oder es schreibt keiner mehr was oder ich weiß auch net, ich weiß auch net. Ich druck das jetzt einfach weg. Ha! Weggedruckt! Schande über mein Haupt, Credits wegdrucken. Birger, was denkst du denn eigentlich? Da schau hin. Da schau hin. Steht da irgendwo, wie lang das wir braucht haben? Moment. Origin speichert ja mit, wie lang das wir braucht haben. Origin macht sich automatisch zu. Aber gut, wir sehen, wir sind ziemlich, 6, 12, 14, 14,5 Stunden. Also ungefähr 14 Stunden, weil wir labern ma jetzt mit 10 Minuten und weiß das eh, was ist. Tja, ich glaub, dass sich mein Chat schon wieder aufgehängt hat. Mal was ganz was Neues, aber das is mir jetzt halt, glaub ich, auch wurscht. Schalten wir da um. So. Freunde der Sonne. Ich kann halt ins Hörnchen darf ich halt nimmer eintreten, weil sonst kommt Birgerin und rasiert mich, Alter. Origin Spielbibliothek Eigenschaften. Gute Nacht, ihr geilen Säcke. Am Donnerstag streamst du sicherlich net, da bist ja du noch besoffen vom Mickel. Das ist ja wahrscheinlich was. Also entweder ist Montag und Dienstag ein Stream oder nur Montag. Und der letzte Stream vor der Mini-Winterpause, ja, Weihnachten, Neujahr, werde ich nix machen. Da fallen genau die Feiertage drauf, was mögen wir da? Ist am Montag, machen wir eine kleine Weihnachtsfeier, Plätschmerz, ja, da werde ich mir selber einen Glühwein reinzwirbeln und Plätzerl fressen und reden wir über Gott und die Welt und was weiß ich, was alles. Ich war ja mal für ein richtig episches Spiel wie South Park Stick of Truth oder so. Ein Stick of Truth hab ich schon durch. Wenn, dann müsste man Die rektale Zerreißprobe. The Fractured But Whole zocken. Das hab ich angefangen, aber net durchgespielt. Ich weiß bloß eins, im April 2020 kommt Resident Evil 3 Remake. Ich weiß, aber 2 Wochen vor Cyberpunk, da weiß ich gar nicht, wo mir der Arsch hängt. Der Just Play wünscht eine schöne Weihnacht und gutes Bier. Herr Just Play, das wünsche ich Ihnen auch. So, jetzt tät ich sagen, wir schleichen uns jetzt ins Bett. Freunde, ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Jetzt am Schluss außer die letzte Stunde hat das Spiel nochmal ordentlich angezogen. Das hat auf alle Fälle nochmal richtig Gaudi gemacht. Und so 12 Stunden ein Spiel, 12 bis 14 Stunden, hat auch genau die richtige Länge. Und ja, nächste Woche werden wir uns wahrscheinlich mindestens einmal sehen, wahrscheinlich mit irgendeinem Blödsinn. Irgendwas, was wir, wir werden mal kein neues Spiel mehr anfangen, aber irgendein Blödsinn halt. Meine Klasse hat sich mit unserem Rektor hat sich mit unserem Rektor How to Weihnachten angeschaut. Und ich hoffe, euer Rektor ist kein Religionslehrer wieder. Merci dir und merci für den 5 Euro. Special Greets an deinen Rektor. Es tät mich jetzt fast interessieren, wie so ein Rektor drauf reagiert, wenn ich von der Kinderfickerei schmatz. Das tät mich interessieren, tät mich interessieren. Naja, gut. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Montag um 8. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Aktiviert die Glocke, wenn's euch nicht gefallen hat. Aktiviert einfach die Glocke, tut einfach irgendwas. Jetzt gehen wir verdammt nochmal ins verdammte Bett eine. Ich hoff, ihr hattet eine schöne Zeit. Die hatte ich schon. Reden wir noch ein bissel wie der Preißensepp. Und dann halten wir jetzt unsere Fotzen und was weiß ich. Ja? Respekt fürs Durchhalten, es sind alle noch, ja gut, ich glaub, das stimmt bei mir nicht, 510 Leute, das glaub ich nicht, dass noch 510 Leute da sind, aber ist ja wurscht. So! Hauen Sie sich rein, ich geh ins Bett, habt ein schönes Wochenende, bis Montag um 8. Es war mir eine Ehre, habe die Ehre miteinander. Halt einmal ganz leise, so ganz leise. Ja, mal nicht einschreien, habe die Ehre. Habe